Liebe Gott, war mir tot, wann ich werden so wieder abstinent. Dazu hab ich kein Talent, nur ein Wein schenkt's mir rein. Ich bin heut, weil's mir gefällt, immer lustig, lebensfroh. Vor mir raus irgendwo, sing ich das als heut. Jesus, Freundel, ausgesteckt ist, da gibt's Weindeln gut und süß. Gibt's mir geschwind ein Lied daher, vorhin mir rum ist Kammer leer. Jesus, Freundel, ausgesteckt ist, da gibt's Weindeln gut und süß. Gibt's mir geschwind ein Lied daher, aber höher geht's nicht mehr. Was küsst die Hände, es wird Zeit mit Musik verweht. Ich spürt für die 16er Bohr. Ihr hört Lieder aus früher Zeit und manche Hoden sind schon vorhand. Das Wiener Lied geht sicher nicht verloren. Der Patrick spielt die Harmonika, der Klaus zuckt auf der Gitarre, alles wackelt spielt mir noch den Bergschein. Die Quetschen klingt nicht super fein, die kommt der Pumpe hinten rein, und Zeige klingt es da schon retour. Drum Leon, geh ihr sexy, es küsst die Hände, es wird Zeit mit Musik verbinden. Ich spürt für die 16er Bohr. Ihr hört Lieder aus früher Zeit und manche Hoden sind schon vorhand. Das Wiener Lied geht sicher nicht verloren. Und wenn sie eure Ohren noch spielt, kann Herz und angewidert ein Klang so wie er nur in Wiener tönt. Und mancher Text, der geht ins Gemüt, sodass man's Herzl unterspielt. Das Wiener Lied, das Wiener Herz verböhnt. Da geht's los! Krieg sexy was, küsst die Hände, es wird Zeit mit Musik verbinden. Ich spürt für die 16er Bohr. Ihr hört Lieder aus früher Zeit und manche Hoden sind schon vorhand. Das Wiener Lied geht sicher nicht verloren. Grüß euch, servus, habe die Ehre. Grüß euch, servus, küsst die Hände, meine Lieben. Herzlich willkommen aus dem Studio Donaufeld. Jawohl. Heute, servus. Bin wieder zu Gast bei dir. Jawohl. Ja, sehr schön. Jawohl. Sehr schön. Fühle Fühle mich wunderbar. Außer ein bisschen frühjahrsmüde bin ich vielleicht. Wie war? Ich weiß nicht, so eine gewisse Müdigkeit. Ja. Ja. Nein, ich bin auf die Welt gekommen und warmiert. Also bei mir ist das im Frühjahr, hat das nichts zu tun. Was dann hier schnell, ich muss schon wieder sudern. Aber es ist das falsche Mikro an. Nein, ist nicht. Nein, die Daniela Stregel sudert, aber es ist Ja, nicht das das falsche. ist Nein, es ist das richtige Mikro. Ja. Es ist das richtige Mikro. Was kann das sein, was da die Leute stört? Aber ich habe, weil wir haben wieder, grüß euch, die Tonprobleme. Schon wieder? Rocker? Das gibt's ja, aber es ist das richtige Mikro. So, pass auf, dann dreht es jetzt einmal zurück. Ja, wo ich die Eltern schon auch zu. Oder hat sich die Software geändert oder Nein, was? ich weiß Oder nicht, ich weiß irgendwas. Ich drehe das einmal da zurück. Jetzt habe ich es zurückgedreht oder auf? Nein, aufgedreht habe ich es gleich. Anders stehen. So, da ein bisschen auf. Schauen wir, ob es jetzt besser ist. Ja, na, du schreibst. Klingt leider nicht so gut, ja. Na gut, ja, aber ich weiß nicht warum. Hat sich an der Software das Update. Das Problem ist das, dass wir die Tests gemacht haben und da klingt es dann, also klingt alles wunderbar. Ja. Klingt blechern, sagt der Rudi Korbis. Ja, ich sag dir was, das ist YouTube.
Ja, hat YouTube vielleicht im Laufe der letzten Wochen oder was irgendwie was down geforst oder so? Keine Ahnung, was da los Weil ist. es klingt jetzt ungefähr so, Ton ist hat man ja verzerrt. gesagt, wie es früher beim Facebook gelungen hat. Ja, genau. So klingt es jetzt bei YouTube. Genau. Ja. Aber das ist tatsächlich YouTube. Weil die Aufnahme, die bei uns rausgeht, haben wir uns zuerst angehört. Das ist also Na, eben. Das, ist, Studio-Qualität, so das, ist es das, das, das klingt alles super. Also das ist dann wirklich die Übertragung. Aber wie gesagt, ich habe jetzt einmal da 3 so zurück und da 3 auf. Vielleicht, dass jetzt ein bisschen besser ist, was mich das Verzehren betrifft. Mehr kann ich euch nicht bieten. Es tut mir leid. Ich tue. Ja, aber jetzt ist Verzehren, müsste jetzt weg sein. Weil jetzt habe ich echt das Mikrofon zurückgetan. Wenn du näher am Mikrofon bist, klingt es besser, sagt der Ja, Rudi das habe ich Korbis. auch gerade gehört. Ja, aber das dürfte eigentlich nicht. Also, ich meine, das, was ihr meint, das ist. Weil, das ist jetzt da. Das ist die Folge Nummer 67, meine Lieben. Und es hat sich tatsächlich nicht viel geändert. Das einzige ist natürlich die Raumakustik, aber die ist es nicht, weil, wie gesagt, wir haben ja Tonproben aufgenommen. Ich Aber gehe noch natürlich- mal lauschen. Gelauschen. Sehr weit, ich komme Wenn gleich. du näher bist, wird es besser. Wenn du näher bist, wird es besser. So, jetzt, wenn der Patrick lauscht, muss ich natürlich reden. Aber ich gehe da mal herum. Pass auf. Pass auf. Ich meine, da müsst zwar ein bisschen im Bild mehr als Mikro, aber. Sag's euch. So. Dann habe ich die Ehre. Das sind die professionellen neuen Studiobedingungen. So, pass auf. Jetzt ist es einmal weiter herunten. Das leise ist Straßenans ist klar. Weil Gott, jetzt ganz weg. Jetzt ist es zu leise, aber wir werden es gleich lauter dran. Wir werden es gleich lauter dran. Das haben wir gleich. So. So. Und da muss ich jetzt so dran. 2, 3, 2, 3. Jetzt schauen wir, wie ist jetzt da. Jetzt muss ich ein bisschen warten wieder, bis die ganzen Kommentare entsprechender Zeit sind. Das Mikro ist jetzt so ein bisschen dominant im Bild, aber Alter. Schauen wir mal, was sagt sie jetzt da? Wie ist jetzt der Klang? Einmal sprachlich. Wir müssen es jetzt einmal sprachlich. Never change a running system, sagt der Joe. Ja. Seit wir uns umgesetzt haben. Seit wir uns was war der Grund fürs Umsetzen? Was war denn der Grund? Ton ist jetzt besser. Straßenmobil sagt, Ton ist besser. Und der Patrick kommt auch schon. Patrick kommt auch schon. Skyfall ist da. Grüß dich gut. Wie schaut's aus? Wie schaut's aus? Was sagst du? Jetzt ist vorhin das jetzt zerrt ein bisschen, jetzt gehört das Mikrofon gehört leise und am Dings gehört laut. Bitteschön. Ja, dann haben wir's. Bitte, ja, da bin ich schon ganz laut. Also da kann ich nicht mehr viel. Da geht nicht mehr. Okay. Aber Okay. so, nein. Jetzt Lord Tower sagt auch Das besser. hat ein bisschen verzerrt hier. Das war einfach zu weit weg, glaube ich. Ja, ich glaube, jetzt passt. Jetzt wird's passen. Ton ist gut. Skyfall sagt jetzt auch, Ton ist gut. Vielleicht hat das jetzt hier. Ja. Susanne Faber ist auch wieder da, grüß dich gut. Ja, so, besser. Fritz Startguss. Auf jeden Fall, würde ich mal sagen, ist es Am auf schlimmsten war es beim Musizieren vorher. Ah, das war völlig übersteuert wahrscheinlich. Ja, gut. Also das müsste jetzt behoben sein. Aber nicht bei mir besser. Johanna Duschler sagt bei mir nicht. Aber wie gesagt, ich glaube, dass dieses Blecherne, das ist tatsächlich YouTube. Aber ich weiß nicht, was man da machen Weil kann. wir arbeiten mit dem Mikrofon schon seit Wochen, nicht erst seit. Ja, das Mikrofon muss schon lang und wie gesagt, ich habe diese Testaufnahmen wie ein Soundcheck. Wir machen ja Soundchecks auch. Das Einzige, was man jetzt da vorstellen kann, ist, dass da halt die Ecken vielleicht akustisch nicht optimal ist. Aber das, wie soll ich sagen, das lässt sich was auf. Da probieren wir jetzt was. Aber, So ein kleiner Schnitt hinter uns. Patrick, ich verstehe dann fast gar nicht. Okay. Gibt's nicht. Pass auf, jetzt werde ich da mal umschalten. Jetzt schalte ich mal da um. Warte mal. Ob nicht doch Stell ihm- das an das Mikrofon doch Nein, ich stell ihm mal für da- unsere Zwecke Nein. Das war ja das letzte Mal, was ich mit dem. Ach so, ja. Ja. Richtig, ja. Blech ist weg, dafür wird es leiser. Aha, jetzt der Fall. Achso, das ist schon von vorher wieder. Nein, das ist da. Und jetzt habe ich ein bisschen, schauen wir mal. Singst was, dann hört man. Ich meine, die So. falsche Motto, aber. So. Ja, jetzt mal. So, pass auf, aber akustisch. Lass mich kurz überlegen. Wir werden, ob wir da irgendwas Akustisches zusammenbringen.
Patrick, Wenn man mehr als 1 Meter weg ist, hört man nichts quasi. So, also ich bin zu weit weg quasi. Das ist das Problem dabei. Aber das wir haben das immer so. Also da hat sich nichts geändert im Laufe der Monate oder Jahre schon fast, kann man sagen. Das ist immer gleich. Und ich rede auch immer gleich. Also das ist. In der Klause ist besser. Okay. Weil, das ist, nämlich das Irritierende ist Der das, Straßenhans Mobil meint gerade, ihr habt mehr Raum halt. Ja, das das kann haben wir auf jeden sein. Fall. Aber was mich jetzt am meisten, am meisten verwundert, ja, pass auf, das kann eine Raumakustik sein. Patrick, Ja, Leilon, wir machen wir das. machen was, ja. Die Stimme ölen, wo ist der mit Taxa? Franz Brandwein, hör auf. Hör auf, ja, wir machen Du kannst ja was. nicht, das ist ja schier. Das ist schier. Wir machen jetzt Folgendes. Bevor wir den Wein einschenken, Ja, was machen wir? bevor wir wieder zum Instrument greifen, rücken wir mit dem Ganzen da Ja, probieren wir das aus, ja, sicher. Jetzt wird's ja, dann verändern wir die Raumakustik. schauen wir mal. Und dann schauen wir, was passiert. Was passiert. Bin ich So, dabei? setz dich mal um, bis du aus dem Bild bist, Patrick. Jawohl. Genau, räumen wir mal weg die Instrumente da, die stehen nur herum. Ja, so, setze ich noch mit da Schau her. dich um. So, Sehr gut. Pass auf, Tisch kommt nach. So, jawohl. so. Pass auf. Ja. Warte mal. Jetzt muss die Kamera. Wir haben auch nachrichten, ne? Das sind wir nicht so. So, jetzt machen wir alles. Wie schauen wir aus? Ich sehe nichts mehr. Wie schauen wir aus? Oh, das geht gut. War nicht so schlecht, passt du. Das geht gut. Kinder, mit uns nicht. Wir probieren alles aus. Wir tun alles für euch. Also fast alles. Ne? Das ist ja so. Wie kann man das Stativ herholen, weißt du, oder was das ist? So. So. So, ne, so. Na, ich bin gespannt. Sich. Ich bin gespannt. Die Zuseher werden zunehmend weniger. Oh. Die verpassen das Beste. Ja, was ist da drin? Temperatur, eine Wärme. So, Umbaupause, die dann schon gesagt. Meister Pumuckl vielleicht so Empfindlichkeit generell leise und so. Ja, es ist ja so, wie gesagt, das ist alles getestet. Und weil Ich es glaub- ist ja, es hat sich ja nichts geändert im Laufe der letzten Monate. Eben, Also- und ich glaube, ich habe das auch gemacht, ich habe das ja über irgendeine andere Jetzt hab Sache ich aufgenommen. genau das Mikrofon. Ja, das ist jetzt so. Es ist Sie können leider- nichts machen. Bin ich wieder zu leise wahrscheinlich. Nein. Jetzt passt es super. Jetzt passt es Jetzt super. ist besser, ja. Einmalig. Ein bisschen lauter. Jetzt müssen wir ein bisschen lauter tun. Jetzt ist das Mikrofon schon ganz präsent in der Mitte. Ja. Das stimmt. Weil da oben tust du wieder die Instrumente zu laut. weil's Besser. runtergeht. Straßen ist besser. Licht natürlich auch. Das Licht müssen wir einrichten, Patrick. Ich sag, man hat es nicht leicht. Wurscht. Aber Ja, ist ja wurscht. Das ist ja wurscht. Gut, passt. Ich glaube, das sagt Johanna Duschel nur, dass wir nicht wieder spielen kommen. Aber ich würde sagen, meine lieben Freunde, das gehört mit Kaffeekerzerstückel wieder. Wenn man mit den Instrumenten spielt. wir machen es so. So machen wir es. Gerade, oder? Ja, jetzt So wird machen schon wir es. passen. So machen wir es. Jetzt muss es passen. Jetzt muss das passen. Gut passt, schreibt die Ja. Johanna Duschel jetzt auf einmal. Ich glaube wirklich tatsächlich, dass Das das. ist die Raumakustik. Das Das ist Raumakustische. Ja, Raumakustik ist es auch nicht. Aber ich spiele zwei Sachen zusammen. Das Brechende ist definitiv YouTube. Ja. Weil das habe ich nämlich. Doch ist drin über den PC, nicht mehr über den Laptop. Das hat sich geändert, sagt Daniel. Ja, aber es hat schon funktioniert alles. Also das ist schon. Es hat ja Ja. mit dem PC, mit dem Laptop auch nicht funktioniert damals, wie das war. Gary 1.0 sagt auch das schwarze Mikro. Ja, aber das, genau da waren die Probleme dann auch. Und das ist, ich sage euch was, da hat es ein Software-Update gegeben. Das ist jetzt von mir eine Vermutung. Und das ist, weil wir haben euch ein Video aufgenommen gehabt, wo wir Geburtstagsgrüße in die Schweiz geschickt haben. Die Hetty, glaube ich, schaut eh zu, an die Mamsche von der Hetty Richtung Luzern sozusagen. Und das haben wir aufgenommen. Und das hat also die Aufnahme hat tadellos gelungen, hat alles passt. Und dann, wie wir es aufgespielt haben auf YouTube, haben wir gedacht, bist du deppert. Und das war genauso dieses Brechende. Kein Problem. Aber wir werden da dranbleiben. Leute, wir werden da dranbleiben, bis ihr nicht sagt, es ist perfekt. Gehen wir nicht auf. Aber für heute müssen wir jetzt mal wieder da schauen, wie wir das machen. Ja, vielleicht natürlich. wirklich, wenn wir das nächste Mal das andere Mikro anhängen. Aber wie gesagt, das habe ich das letzte Mal auch probiert. Aber ich glaube, dass hier besser ist. Und das ist der Straßenrand, schaut eh zu. Und als gelernter Tontechniker weiß er das. Ich glaube, dass
da, dieser halbe Meter Unterschied, ist die Raumakustik. Es ist ja da jetzt weiter dumpf, wo ich jetzt sitze. Ja, Also ja. da ist jetzt ganz ruhig. Da böllert nichts mehr. Nein, da ist Strom, sagt, Licht ist perfekt. Passt, da können wir anfangen. Patrick, was haben wir für naja, eine halbe Stunde? Eine Aber halbe der Stunde. Straßenland schreibt aber auch Viertelstunde. schon, Klang ist jetzt viel besser. Ja, okay. eben. Ja, Habe passt schon. ich gerade gesagt. Na gut, wie lange haben wir Müssen wir jetzt auf zu. 20 Minuten noch mal Eine umbauen? Viertelstunde, nur eine Viertelstunde. Deswegen kommen wir jetzt zum Wein. Ja, bitte. Der Georg Scheurer hat, glaube ich, schon eingeschrieben. Wo ist er? Da oben war das irgendwo. Der Georg Scheurer hat schon. der Running Gag jeden Montag ist ein Tonschmäh. Ja, genau. Mir war lieber zwei andere. Ja. Ja. Unser Winzer Dauertester für 6 Ausgaben hat er eingeschrieben. Der Georg Scheurer, ja, wollte das Weinkistenmaß. Genau, deswegen 6 Ausgaben. Weingut Graf im Weinviertel Bullendorf. Wir trinken heute Zweigelt Sandboden. Sandboden, ja. Und zwar ist das ein ganz was Besonderes. Ein Jahrgangs-Cuvée. Sprich, sind 2 Jahrgänge küvettiert worden. Also verschnitten worden. Schön gesagt. Das ist ausgeprägt. Das war der Jahrgang 17 und 18. Und ausgebaut im kleinen Holzfass. Ich kenne ihn natürlich eh schon als Enkel, weil der Krause kennt ihn auch schon. Aber ihr kennt ihn noch nicht. Also, ich freue mich. Ich habe ihn schon länger nicht gewusst jetzt. Das ist schon bald ein halbes Jahr her, dass ich ihn getrunken habe. Ist okay. Bin Ja, aufhörst. Was, du sind einen halben Jahr ändern gehabt? No. No. Was soll das Ich sagen? lasse ihn offen. Bitte darum. Hätten wir früher eigentlich auch schon aufmachen können, fällt mir gerade Ah ein. ja, da ist ein Bottling ist bei uns nicht. Eben. Nun denn, Den hätten wir fast dekantieren müssen. Nein, Sehr zum aber Wohl. es- sehr Zum Wohle auf euch. Das hat man sicher gut gehört. Das hört man sicher. Ja, Ui. Prost auf euch. Zweigelt Sandboden, ja, ich freue mich auf den. 17 und 18er. Mhm. Mhm. Der braucht Luft. Braucht Luft noch. Aber Zweigelt ist ja ohnehin so eine Traube, die ich ganz gern habe. Zweigelt, Blaufränkisch sind so bei den Roten in Österreich. Ich meine, Für einen es Weihviertler. gibt viele Rotweine, die gern trinken, aber Zweigelt und Blaufränkisch, das sind so, da muss man echt schon pfuschen, wenn er mir nicht schmecken soll, aber der ist sehr gut. Aber ja, ein bisschen Luft müssen wir am gönnen. Hm? Das noch dazu aus dem Weihviertel. Lukas Machrig schaut zu. Grüß dich gut. Christoph Radau sagt, der sieht gut aus, der Wein, ne? Das glaube ich. Fritz Stadtguss, ja, der ist lecker. Ja, Fritzl hat den natürlich. Das ist ganz klar. Ja, schmeckt mir gut. Und was ihr jetzt natürlich nicht wisst, und ich weiß nicht, was der Lukas dazu sagt, das würde mich auch interessieren. Ne? Ich habe tatsächlich den Wein temperiert. Also er ist gekühlt. Jetzt aktuell vielleicht sogar ein bisschen noch zu kühl, aber er wird dann relativ schnell dann wärmer. Das wird eh schnell warm. Aber ja, ich bin tatsächlich kein Freund vom wirklichen Zimmertemperatur-Rotwein. Ja, bei unserer Zimmertemperatur heutzutage ist meistens 23 Grad. Ja. Das stammt aus einer Zeit, wo die Räume so 18 Grad gehabt haben. Ja. Da temperiert der Wein ja auf 18 Grad. Ne? Lüften ist wichtig, ja, Luft braucht er noch. Der Jota-Wein, der ist eine tolle Farbe und der Wein, das stimmt wirklich. Absolut, Das ja. stimmt wirklich. Das ist fast ein Granatrot, ist das fast, möchte man sagen. Ja. Nicht ein dunkelrubin, sondern eher ein bisschen bräunlich, so wie ein Granat, ja. Besonders Mhm. beim Schwenken gegen das Licht, So einen ganz leichten Braun dann. Aber fast ein Granat, so herrlich. Böhmischer Granat. Granaten. Prost, bei mir gibt es heute einen 2015er Riesling von der Donauleiten, sagt die Daniela Schlögl. Klingt auch sehr gut. Ja, der Matthias Mariacher, genau, wollten es den Zweigel letztens nicht umbenennen wegen der politischen Einstellung, die ist ein Zweigel, ja. Ja, über das reden wir nicht, weil solche Sachen, das ist für mich das Vertrautel. Aber reden wir nicht drüber, sonst muss ich mit Ja, sonst Nein, reden wir uns nein, beide, nein, reden wir uns alle furchtbar auf. Georg so. Scheirer schreibt, der Grodwein wird in Österreich zu warm getrunken. Ja. Ja. Und Lukas Schmacklich schreibt auch noch, yes, etwas kühl, ja, nicht Raumtemperatur. Genau. Ja. Ja. Da sind wir uns eh alle einig in der Zwischenzeit, Gott sei Dank. Ja, also es ist wirklich, das war für mich oft ein Grund zum Weißwein zu greifen in einer Runde da beim Festel, weil da, nicht wenn man so beieinander gestanden ist oder es hat mehrere Weine gegeben, habe ich lieber einen Weißwein genommen, weil der Rotwein war mir immer zu warm. Das Ist ja so. ja. Oder oftmals und daher ist es nicht
mein Plan. So, Gerade im Sommer, jetzt kommt der Mai, nicht? Hat Außentemperatur 28 Grad, 29, Ja, du hast das- den Wein stehen. Das ist- nein, das ist einfach zu warm. Aber so eine kühle Note, aber der ist jetzt dann noch ein bisschen zu kühl, glaube ich. Ein bisschen, nicht zu. Nicht. So, Luft tut ihm gut, ja. Granada Rot ist ein Fortlag. Ja, stimmt. Bravo. Bravo, Ja, Faser. nein, jetzt habe ich durch den Umbau, nicht? Durch den Umbau muss ich aufstehen. Was hat der Landesstürmer? Ich habe mir immer gedacht, 18, 12, 6, Rot-Weiß, Sekt. Was waren es mit 18, 12, 6? Die Temperatur, glaube ich. Ah, 18 Grad, 12 Grad, 6 Grad. ah. Ja, aber 12 Grad kommt man jetzt wieder warm vor für den Weißen, oder? Also ich hätte Mir- jetzt den also mir Weißen ist- hätte ich eher bei 6, 7, 8 Grad. Naja, wobei hat er ja eigentlich nie. Nein, da ist ja fast kalt, da schmeckst nichts mehr. Was du ihm direkt aus dem 6 Grad Kühlschrank rausnimmst und einschenkst, Wie wir es halt machen, Patrick. schmeckt er nichts. Es ist, und lass dir, aber wenn du ein Glas einschenkst jetzt und lass dem stehen einmal eine Minute, ja, da 9 Grad, 10 Grad schon. Und die Ja. 12 hat er schnell dann. Ne? Ja. Ja, aber 12 kommt mir zu warm vor. Aber es klingt interessant, ja. Klingt interessant, diese Tabelle sozusagen. Der Georg Scheuer hat nicht vergessen, Hashtag 100, ja. Aber den heute schaffen mit unseren Anfangstonproblemen, weiß ich nicht. Was haben wir jetzt? Ne? Knapp bis 6 Grad. 59 sind sie jetzt gerade, ja. Ja, genau. Wir haben es letztes Mal gesagt, das hätten wir uns mal wieder wünschen, einmal haben wir es geschafft. Also einmal haben wir es geschafft mit über 200 mit dem Zonko, aber vor 2-3 Wochen, glaube ich, nicht, war das. Da haben Ja, wir vor 2 Wochen, glaube ich. eine Zeile gehabt, über 100 Zuschauer. Das war natürlich schon absolut leiwand. Meist haben wir gehabt, die Tonprobleme auf. Und da haben wir letztes Mal gesagt, das hätten wir uns wünschen, wieder mal 12. 12. Jetzt bin ich schon bei den 12 Grad, 100 Zuschauer. Aber ja, in Wahrheit ist es ja nicht so wichtig. Wie gefallen es ist da sein. Lukas Macher gesagt, Ja. im Winter bei 12, weil dann kühlt er eh aus. Ja, genau, im Winter bei 12. So, meine Herrschaften, wir spielen was und aus. Ich habe mir gestern ein paar Vierteln gegeben. Bruder war ich daneben. Hab heute den ganzen Tag noch Schädelweh. Sonst bin ich nicht das allergrößte Weh. Dabei war's gescheiter, wenn ich Wasser sah. Mich in der frischen Luft einen Garten kann. Nicht wie deppert umeinander lang. Und am Sonntag am Friederland. Aber nein, ich bin heute immer wieder ölig. Die Taschen lang. Und der Zins ist längst schon völlig. Ich nimm mir vor, ab morgen wird's anders sein. Ich trinke mein Wasser statt mein Glas Wein. Ich will im Garten nicht den Nachbarn stehen, doch wenn ich stehe, grad wie beim Wirten ein. Applaus für den Rutger, meine Herrschaften, jawohl! Ich hab mir gestern ein paar Vierteln gegeben. Bruder war ich daneben. Hab heute den ganzen Tag noch Schädelweh, sonst bin ich nicht das allergrößte Weh. Dabei war's gescheiter, wenn ich Wasser sauf. Mich in der frischen Luft einen Garten kauf. Nicht wie deppert umeinander lang und am Sonntag um mein Friederland. Aber nein, ich bin heute immer wieder ölig. Die Taschen lang und der Zins ist längst schon völlig. Ich nimm mir vor, ab morgen wird's anders sein. Ich trinke mein Wasser statt ein Glas Wein. Ich will im Garten nicht den Nachbarn stehen, da kann ich stehen. Grabt sie mich beim Wirten ein. Echt
gefällt es sich anhand der Achtel und der Wahnsinn. Usch! Das ist nicht sehr angenehm hier zu spielen. Ja, was? Ja, Puff. ja was Weil Puff? das ist besser, ich müsste so sitzen. Ja, setz dich, wie du willst. Was Patrick, du besser? sollst dich wohlfühlen. Setz dich, wie du willst, aber schau, dass du nicht blöd bist. Das Mikrofon ausspielt. Die Achtelvereine, danke recht narrisch. Jana Walter Rober ist dabei, Danke. Rudi Korbes, Karin Alpine Bristonek, Joe Wokewe, Franz E., Manfred Graf, große Freude, Elisabeth Graf, Karl Duschl, Franz Brandwein, schön, dass alle da seid, Mikey, Skyfall, Straßenhans, Johanna, Fritzl, Mensch, gesagt, Steine 07, Tatred, jawohl, große Freude, Susanne Fabra, Momo M., grüß dich Gott, hoffentlich bald wieder am Bies am Berg, das wird mir wahnsinnig gefreuen. Endlich wieder mal. Ja, das wäre notwendig. Spielen. Wieder ein bisschen dauern. Finde ich, ja. Das Coverbild, wie man so sagt, das Coverbild von dieser Sendung habe ich entnommen. Ich glaube, das ist aus dem 14er Jahr. Bin mir jetzt aber nicht sicher. Ich glaube 2014er Das Jahr, mit der Stern, mit der wo wir da auf der Wasserwiese stehen. Das ist länger, glaube ich, ja. Ja gut, das kann auch sein, weil ich habe es im 14er Jahr, ich glaube, habe ich es gefunden auf einer alten Festplatte. Jedenfalls, Katja Henscheid, Servus Buben, Christi Gott. Servus. Jedenfalls haben wir das aufgenommen im Schutzhaus Wasserwiese im 2. Bezirk, nahe Broder. Also im Bruder Im Broder, eigentlich genau, eigentlich im Broder. Also nahe Wurstelbroder hätte ich. Im genauer grünen sagen Broder, müssen, ja. Im grünen Broder. Und zwar beim Haverer Club von Kurti Stromer, Mhm. wo wir jetzt so eigentlich immer dabei sind. Wenn wir spielen dürfen natürlich, ist ganz klar. Also nicht jetzt von ihm aus, sondern grundsätzlich. Ich glaube, das habe ich jedenfalls verstanden. Ja, das ist das ja. Ja. Auf jeden Fall war das, und das war nämlich ein Abend, wo nicht nur wir dort als, also da hat der Haverer Club von Kurti Stromer, mittlerweile ist er umgezogen zum Selic in der Donaustadt, im 22. Bezirk. Aber wenn du da schaut, wenn du da googelst, Haverer Club, Kurt Stromer, dann findest oder wenn du nochmal genau wissen willst, wann, wo, wie, was ist das, schickt uns eine Mail oder was, dann schickt mir euch die Daten. Und der macht das einmal im Monat, hat sozusagen eine Partie und da hat er immer so Gaststars sozusagen, oder Stargäste. Stargäste. Gäste. Na, Musikalische Gäste. Und aber aus verschiedenen Genres, also eigentlich quer durch. ja, man schon Schwerpunkt ist schon wienerisch. ja, klar. Aber so wie, und damals, wie dieses Bild entstanden ist, vom Cover, vom YouTube-Thumbnail, wie man als Profi sagt, damals, da war unter anderem auch Franco Andolfo da, ja. Gott sei Dank soll ich. Gott sei Dank soll ich jetzt. Ich weiß nicht, wer ihn vielleicht noch kennt, wir werden euch gleich noch ein bisschen was erzählen, aber vorher, die sagen, auf den Franco Andolfo, Ja, absolut. trinken wir einen Schluck und es hat eine bitte, rote Achteln, ohne Ende für den Franco Andolfo. Jawohl, Zum Wohle. eine Legende. Eine Barlegende aus Wien und Felden. Und Unter darüber anderem. hinaus eigentlich Unter als anderem. Musiker. Ja. Alessandro Trevino, hallo, Servus, please play grüß Lena dich. Marsch. Ein ganz klasser Kollege, auch aus dem klassischen Akkordeon kommend. Lena Marsch. Unter anderem, ja. Den machen wir da, Alessandro, ist ganz klar. Der Franz Brandwein 2014, da bist du in 7 Jahren aber sehr viel älter geworden. Oder war das gar nicht aus dem Jahr, mit Ja, was der es- Franco da war vielleicht erst? Das Büdel schon. Frank Andolfi ist aber auch Ja, schon das länger ist tot. Ja, eben, das ist. Das, Weiß ich nicht, ob das jetzt das in- Büdel ist auch schon länger her. Aber ich habe es jetzt im 14er Ordner gefunden. Das sagt Ja, ja. eh nichts aus. Aber jedenfalls, schaut die roten Achteln. Ich danke euch ganz narrisch. Franco Andolfo. Das, jawohl. Manche Lieder kennt man so, die er geschrieben hat, mitunter zum Beispiel Ein Schloss am Wörthersee. Stammt von ihm, ja. Und da hat er immer zu uns gesagt, wie wir da gesessen sind, das weiß ich noch genau, da haben wir noch rauchen dürfen im Lokal. Und da sind wir quasi sozusagen Backstage, das war also im Schankraum, sind wir so gesessen, aufgerad wie Waldorf und Stettler von den Muppet Show. Ja. Nebeneinander wir zwei und zwischen uns der Franco Andolfo, im Schnee gehabt, Andere getrunken, Seite der Lutschrud. Weiter. geraucht, getrunken, ne? und haben wir so plaudern und er hat gesagt, weißt eben so das ein Schloss am Wörthersee und so weiter. Da hat er gesagt, weißt, der Punkt ist der, manche lachen, aber ich verdien's Geld. Ja, ich dachte, ja, Hat doch recht, hat er. da hast du wohl nicht unrecht. Also er war sich da nicht so schade für verschiedene so Lieder, aber Ein Wiener Bulle hat er auch mitgeschrieben. ein Wiener Bauer, ein Spitzbub. Spitzbub,
ein Stravanzer, ein Anser, Genau. ein guter Charme, weiter, leider kann ich es nicht. Ja, genau. Aber er war eine Legende, war Italiener. Und wie der ein Name schon sagt. äußerst sympathischer Mensch. Also Ganz die leibend. paar, mit die ich ihn getroffen habe, Ganz leibend. kennenlernen durfte, also absolut Ja. klasse. Ich war einmal, weil meine Eltern ja lange Jahre am Rauschelesee in Kärnten, also nahe Wörthersee, Das ist länger her. schon länger her, haben sie gehabt, einen Dauer-Campingplatz, ne, Ding, und da war ich dann öfters draußen, weil natürlich Hotelmama auch im Urlaub immer gefragt. Und der Luke Schrudi und der Frank Antolfo waren auch immer am Wörthersee auf Sommerfrische. Und da haben wir uns dann getroffen und sind wir essen gefahren und das war natürlich legendär. Und man dachte, das ist ein Wahnsinn. Der Fritz Strobel, der Toni Strobel, Franco Antolfo und der Luke Schrudi. Ja, legendär. Und ich bin dazwischen gesessen und habe nur die Pappen gehalten und habe nur mit den aufgerissenen Augen habe ich zugeschaut und zugehört, wie die andere Schmäh erzählt haben. Und andere Geschichten und die Anekdoten und das alles. Also war sehr leibend. Ja, Franco Antolfo. Und das ist mir, also dieses Bild habe ich halt gefunden, aber doch, das haue ich jetzt eine. Ist ja wurscht. Es gibt keinen direkten Anlass, aber auch das war natürlich in einem Saal voller Menschen. Gute Stromer, immer ausverkauft, muss ich sagen, immer ausverkauft. Ganz leibende Veranstaltungen und natürlich, ja, dicht an dicht sind da die Leute gesessen. Und das ist ja heute unvorstellbar. Und das ist halt auch so, wir werden halt bald wieder spielen dürfen, aber dann halt auch alles mit Abstand und so weiter. Luftig wird es sein, luftig. Und ich weiß jetzt schon, ich meine, wir werden das Beste aber nicht draus machen, aber ich weiß jetzt schon, das wird ein Schatz. Im Vergleich. Das ist, man muss sich spielen und dann, wenn man was getrunken hat und wenn man schon zusammensitzt und zusammenrutscht und dann setzt er noch zu und ruckt noch zu und es wird noch enger und das macht's aus. Und wenn dann wirklich Emotionen mit der Musik vermengt werden und dann das geht nicht mit Abstand. Das wird nichts. Aber wurscht, bevor gar nichts ist, werden wir es halt so machen. Was soll man tun? Am Rauschelesee haben wir auch lange Urlaub gemacht. Franz M. herauf! Dem sicher schon gesopfen mit den Eltern, heißt das. Weiß ich nicht. Ja, da gibt es ja nur. Nein, es hat zwei Campingplätze gegeben. Ich weiß aber jetzt nicht auf die Gache wieder eine. Aber ist ja wurscht. Aber nicht lustig. Der Franz M. ist zum Schluss. Hast du schon geärgert über einen kleinen Bladen, was dort herumgerannt ist? Das war ich. Waldkeit, bisschen leise. Naja, wir werden ein bisschen laut reden. Ein Stückerl. Wenn wir zum Spielen anfangen, übersteuert es voll wieder. Ein Stückerl noch mit drauf. Man braucht einen Fußtaster eigentlich, wo man zum Reichmann, ja. Warte beim Campingplatz, Reichmann. So der Kassen, ja. So der Kassen, na großartig, Franz M. In einer Edellegminute. Reichmann. Reichmann. Und das war Besser als Allmann. Ja, genau. Das ist so ein kleiner, wie sagt man das, so ein Moorensee, nicht? Oder wie sagt man? Der Rauschel, das ist, Ja. ist ein Moorsee. So, So wie der Wittner Moor. Ja, wie sagt man da? Ein Teichmeer, nicht? Naja, nein, da gibt es eh so ein. Ein Grodenlocken. Grodenlocken, ja. Das ist Also größer ist er schon. Nein, aber schon noch ganz klein. Also kannst du nicht Spottel fahren, was kannst du nicht. Also, ja, mit einem Ruderboot vielleicht oder so. So wie der Herrnsee eigentlich von der Gräß wird das sein, oder? In Litschaumen. Ja, es gibt ja so Großes. Das ist auch eine ganz kleine Locken, wurscht, aber auf jeden Fall, wie ich dann dort war, ich natürlich junger Student, aber natürlich das erste, wenn ich dort getroffen habe, auf dem See, war ein Lehrer aus einem Gymnasium. Das war natürlich ganz klar. War mich trotzdem gefreut. Ja. Am 1. Juli beim Taschler, dann 1. Juli geht ganz sicher. Jawohl. Also von uns aus am Taschler geht es sicher, Spielen wir auch glaube ich von der Regierung. Dann nicht eine Woche später? Ah nein, sich der Erste. Ja, wird schon sein der Erste. Ja, ja. Ja, wenn nicht. Uli Slonek ist dabei, jawohl. Philipp Zach, grüß dich Gott. Servus Philipp, grüß dich. Na gut, Patrick Reis auch. Für den Alessandro Und noch in Lena in Lena Marsch. In F wie Vater. Ausnahmsweise. Haben wir zum letzten Mal schon gespielt. Letztes Mal schon gespielt. Dritten gespielt, ja. Spielen wir jetzt noch einmal. Anton Pischinger. Machen wir eine Kurzversion, ohne Wiederholungen. Viel, ne? Bitte schön. Also, Wie du willst, du spielst einfach. ich Ich spiele krieg's eh mit. Ich krieg's eh mit. Jetzt? Jawohl.
Ischinger. Schönstickel. Schönstickel? Gefällt mir. Absolut leibend. Gefällt mir. Der Lena Einer meiner Marsch. Lieblingsmärsche eigentlich. Ja. Für Alessandro. Für alles andere ganz speziell für dich, ja. Und da haben wir nochmal ein Stück lauter für die Wildcat, weil man die hakelt und durch uns zu. Das ist natürlich einmal ganz leibend. Schau, die roten Achtelvereine natürlich Landtagsstromer hat, wie üblich, auch die Bierkringel dazu. Recht hast. Voll. Ach so, schön mit so viel Gefühl, sagt der Joe Walkaway. Danke, das Shit. Das gefällt mir auch. Danke dir. Joe Walkaway auch eine Musik. Überhaupt muss ich sagen, es sind ja einige junge Musiker, Kollegen, die da mit zuschauen, zuhören, mittun. Und das taugt uns natürlich ganz besonders. Und da muss ich sagen, wenn man Zachphilipp schon. zum Beispiel. Genau. Genau, Jung ist ein schlechtes Beispiel. Vielleicht auch. Ja, nein, aber trotzdem. Also man würde jetzt nicht im Wienerlied-Umfeld mit diesen Herrschaften rechnen. Und da muss ich sagen, und auch einige andere Feich, die ja selber auch gesagt haben, also ohne die Motorradler-Geschichte vom Brennraum, vom Zonker und so weiter, wo wir uns kennengelernt haben, ohne dem, waren die nie gekommen aufs Wienerlied oder sonst was. Und das muss ich sagen, das gefällt uns halt nochmal doppelt dreifach, obwohl wir uns ja eh schon so wahnsinnig narrisch über die alle Leute gefreut, die wegen einem Wienerlied da sind oder wegen uns, wegen dieser Wiener Geschichte. Aber da sind noch Leute dazugekommen, die jetzt eigentlich mit dem gar nicht so massiv was zu tun haben und sich da mit uns Montag für Montag abgeben, muss ich sagen. Und dann die Achteln, die Roten reinhauen. Heute passt die rote Und Achtel, da passt mir heute wirklich. Da machen wir jetzt machen wir das rote Achtel Wir hauen es für, auf euch alle. Auf Danke, euch. schön. Danke. Awe, jetzt habe ich austrunken. Awe, Ui. Hilfe, zu Hilf, Zu Hilf. Zu Hilf. zu Hilf. Wird das so frei? Danke, stark. Ein Schlückerlein. Geht's einen Stanzl für den Thomas, bitte? Susanne Fabra. Schau mal zu, überhaupt ist der Thomas Fabra ist er dabei? Du musst zuschauen auch, weil sonst bringt es ja kein Stanzl. Heute war der Erste, der kommentiert hat. Wirklich wahr? Ja. Oh, ich habe ihn nicht gesehen. Jesus. Ganz am Anfang. Grüß dich, sehr was. Jesus, habe ich nicht gesehen. Ich glaube, das wollte ich so sagen. Stimmt, Jesus. stimmt. Ja, wird uns schon was einfallen. Jetzt ist der Ton super, sagt der Rudi Korbes, danke schön. Ja, das ist sicher, aber ja, es wird werden. Herr Ja, schon. Wandel ist auch da, sehr Wandel. zum Wohle. Gebt uns vielleicht ein paar Jahre, dann haben wir eine Weltakustik. No, tu dir nicht andrehen, Sohn. Tu dir nicht Mit andrehen. einem roten Name, warte da. Ist nichts passiert. Ich war Wunschlied. Das spielen wir jetzt da. Ein altes Lied. Was hast du denn jetzt? Was tust du? Was tust du denn jetzt da? Du nicht am Handy spielen, wenn die Leute zuschauen. Ich will nicht spielen, da hat sich gerade was angestellt, jetzt geht's wieder. Was sagst du? Abgeben klingt aber nicht so positiv. Ich freue mich jetzt mal auf die Pabladen. Naja, was der Matthias, wie ich das gemeint habe, ne? Sie mit uns angeben, ja. Ich weiß schon, was du meinst. Aber ich hab's natürlich anders gemeint. Ich freue mich jedes Mal auf die Pavlatschen, das gefällt mich. Wir gefreuen uns auch. Wir gefreuen uns auch jedes Mal auf die Pavlatschen. Ja, den ganzen Tag immer schon. Also es gibt wenige Konzerte, wo ich sage, wenn mir regelmäßig so gefällt, auf die Pavlatschen eigentlich immer. Weil oft auch so, wenn man nicht so gut drauf ist, oder so wie vor 2 Wochen, wie da ein bisschen angeschlagen marode war. warst, ja, absolut. Hat mich nicht gestört. Also im Gegenteil, das hat mir gedacht, ja, ich hätte jetzt zwar lieber liegen oder so, aber es gibt eigentlich mehr Kraft, als das was kostet. Insofern ganz lernt. Andreas Christner. Montag für Montag. Jawohl. Super. Das gefällt mir. Du Steine 07 hört sogar die Frau mit. Jawohl, super, Leibern. Rosa Habermüller. Grüß dich Gott, danke Schiff die roten Achteln. Jetzt spielen wir euch ein altes Lied. Wir haben es schon, irgendwann haben wir es sicher schon gespielt. Und zwar das Favoritener Frauenkäferl. Als kleines Bierwald hat man gesagt, meine Mutter. Eine alte Volksweise, weiß man auch nicht, wer es geschrieben hat. Aber aus irgendeinem Grund ist es mir heute eingefallen, das möchte ich spielen. Ich glaube in Dora. Okay. Glaube ich. Ich fange mal in Dora an. Fangen wir in Dora an. Als kleines Bibel hat mir gesagt, meine Mutter, man soll ein Frauenkäfer ja nichts tun. Ein Frauenkäfer muss man ehren und schätzen, dann ist für die Menschen nicht das Glück verloren. Ein Frauenkäfer muss man ehren und schätzen, dann ist für die Menschen nicht das Glück verloren. Einer Kerl lebt den größten Wohlstand,
Er hat seine Weib in Überfluss segiert. Sie war gezwungen, sich von ihm zu trennen. Das aber hat den Krösus nicht geniert. Sie war gezwungen, sich von ihm zu trennen. Das aber hat den Krösus nicht geniert. Kaum war sie weg, war auch das Glück entschwunden. Verlassen hat müssen Haus und Hof. Jetzt ist er 70 Jahre, muss in Versuchung, weil ihm auf der Welt der Hunger gewöhnt. Jetzt ist er 70 Jahre, muss in Versuchung, weil ihm auf der Welt der Hunger gewöhnt. Da folgt er weit die Lehre von seiner Mutter. Man soll ein Frauenkäfer ja nichts tun. Ein Frauenkäfer muss man ehren und schätzen. Dann ist für den Menschen nicht das Glück verloren. Ein Frauenkäfer muss man ehren und schätzen. Dann ist für den Menschen nicht das Glück verloren. Was? Sind eh für dabei. Naja, wir haben es da noch hingebracht. Und ich meine, die roten Achtel von einem Tag recht alles. Ja, aber haben wir hingebracht. Okay, Dann los, und es ist ein Lied mit 2 Akkorden. Und ohne viel Aufwand, ohne viel, wie sagt man, Refrain oder sowas, gar nichts. Einfach nur ein bisschen ein altes Stickel. Und ich glaube, das sind auch Lieder, die eigentlich zu Unrecht oft ein bisschen belächelt werden, weil sie halt so einfach sind von der Art, aber ich glaube oft das Einfache ist gar nicht so einfach in Wahrheit. Es ist meistens so, finde ich sogar, ne? Hört man fast nicht mehr. Schön, Rudi Korbis, danke schön. Danke, ja. Na schau, die roten Achteln, aber ordentlich. Eine ordentliche Welle. Ja, ich muss Nachtschicht machen, weil geht Jesus noch. Ja, schluckeln. Aber schau, Mama eben sagt, auf Montag freue ich mich immer. Na, herrlich. Aber schau, super. Ich schätze Frauen und Käfer. Habe ich schneller von der, na klar. Das ist mir gedacht, dass da blöder Wöder kommt. Aber das gehört auch schon dazu. Das gehört auch schon dazu, Frauen und Käfer. Nimm der Schluckerl, Patrick. Nimm der Schluckerl. Der ist gut. Das Frauenkäferl. Und da gibt es ja natürlich noch das Frauenkäferl, fliegt nach Mariabrunn. Das haben wir aber auch ja schon gespielt. Das haben wir erst gespielt vor gar nicht allzu langer Zeit, ja. Aber schaut ein Landtalstromer, Markus. Das gefällt mir. Obwohl ich musikalisch mehr in den 70er und 80er angesiedelt und Biertrinker bin, ist die Pavlatsche seit über einem Jahr gesetzt. Ja, Leibwand. Markus, danke recht neisch, ganz Leibwand. Markus, danke, ja, sehr zum Wohle. Da erhebe ich gleich noch einmal das Glas. Was sagt der Matthias Mariacher? Kannst du also ruhig auch mal im Liegen spielen, Klaus? Achso, meinst du, wenn ich wieder krank bin oder irgend sowas? Jawohl, mach mal. Herrlich. Super. So, nimm mir einen Schluck. Jetzt wollen wir einen Klassiker. Nicht ganz so alt, aber auch einen alten Wienerlied-Klassiker. Wie ist das ein totaler Schlögel? Das Protestlied von der Wienerlied-CD. Das Wienerlied lebt, ja. Hab's glaube ich noch nie live gespielt. Nein. Oh ja, live gespielt, schon aber nicht in der Sendung. In der Sendung. Ja. Das haben wir auch so schon nicht mehr länger, so nicht mehr gespielt. Nein, das haben wir schon länger nicht gespielt. Ja, irgendwann, ich weiß nicht, das ist so für mich so ein, wie soll ich sagen, das habe ich halt, ja, ich weiß nicht. Es gibt Lieder, die habe ich zwar geschrieben, aber Mach ich später dann. ja, irgendwie, das war, ist nicht zeitlos. Das war irgendwie aktuell, eine Zeit lang, dann habe ich es nicht mehr gespielt. Aber ich kann einmal schauen, ich muss mir den Text einmal anschauen. Wenn ich meinen Text herlege, ja gut, naja, muss ich mir mal wieder anschauen. Dann bringe ich es zusammen. Florian, jawohl. Fritz Statkus sagt, alles geht mir genauso. Ja, aber Fritz Statkus, du bist wahrscheinlich auch Biertrinker, aber ein genussvoller Weintrinker, wie ich weiß. Ich bin auch Biertrinker. So ein Bier kann auch was Herrliches sein. Der Harry Schneller von der sagt, statt blauer Montag gibt es blaufränkischen Montag. Nein, nur so geht es. Nur so geht es. Heute gibt es nichts Blaufränkisch, heute gibt es Zweigel, Zweigel, das ist eine Sandgrube. Zweigel, dass der Sand. Du hast geschaut, ob du aufpasst.
Gell, Lukas, Handgruppe, welche Nummer? Na, ja, Blödsinn. Ist auch ein Weihviertel. Ja, aber ganz auf der anderen Seite. Schon fast Waldviertel. Schon fast Waldviertel. So, pass auf, jetzt spielen wir, ich hab gesagt, einen Klassiker. Nicht ganz so alt, aber Ja. auch ein alter Wiener Lied-Klassiker, die meisten kennen ihn. Natürlich, aber den haben wir schon länger nicht gespielt. Das ist Silberne Kandel. Ja. Ein berühmter Das war vier, Komponist. ja. Franz-Paul Fiebrich. Ja. In Otterkring Begraben, also gelebt, ne? Gelebt Also auch, ja. geboren, weiß ich nicht, aber geboren im 17. glaube ich. glaubst du, weiß ich. Es ist auf jeden Fall in Otterkring auf der Otterkringer Straßen. Na, Otterkringer weiß ich auch nicht. Nein, es gibt in einer. Irgendwo ist die Tafel am Haus. Gibt's eine Tafel, ja genau. Ein guter Wein, das muss sein, Fritz Stadtguss. Jawohl. Daniel Steg sagt, der Text ist aktueller denn je. Das muss ich mir wieder anschauen. Du hast Eigentlich vielleicht stimmt's, recht. Ja. Ja. Du hast vielleicht recht. Du hast vielleicht recht. Muss ich mal anschauen. Was sagt Andreas Christina? Hast du schon ein paar Achtel und die Rechtschreibung lässt drauf schließen zum Harry Schneller-Fonte. Jetzt kriegt er sehr fett weg. Wer noch nicht draußen beim schönen Liebertstag, Rudi Korbes. Ja, das machen wir auch. Ja. Der Helmut Mandag sagt, grüß euch Burschen, ihr taugt zwar, das ist eine Muse. Ein Sesh mit euch war ein Hetz. Ein Musikwunsch heute, ein Bank oder ein Tisch. Haben wir auch schon lange nicht gespielt, ja? Ein 20er steht. Apropos 20er, da danke da jetzt schon recht herzlich, wir spielen wir da natürlich. Helmut. Wer gern was in den virtuellen Hut hineinschmeißen möchte, der findet am Bildunterrand die entsprechenden Daten, aber auch natürlich in der Videobeschreibung, sprich über PayPal oder über eine schlichte Überweisung, kann man uns was zukommen lassen. Wir waren ewig dankbar dafür, weil jetzt da auch schon seit ziemlich genau einem halben Jahr null Einkommen. Wir spielen trotzdem weiter, weil was soll man machen? Das ist schon länger jetzt. Also. Naja, dazwischen haben wir gespielt. Das ist genau ein halbes Jahr her. Da wann haben wir gespielt dazwischen? Was im Sommer? November, Dezember, Jänner, Februar, März, April. Wir haben im Mai. Das 7. Naja, Monat. gut, das ist fängt der an. 3. Mai. 6 Monate haben wir schon hinter Sind uns. nicht so kleinlich. Wir sind, 6 haben wir schon hinter und wir sind schon im 7. Nicht bald haben wir 6 Monate. Die 6 Ja, Monate ich haben wir hab schon. gesagt, ein halbes Monat, ein halbes Jahr. Das haben wir Ein schon. halbes Jahr. Mein Gott, nein. Mein Gott, nein. Ja, es ist. Also haut's bitte ein bisschen mehr rein. Weil der Patrick verhungert diesen Monat. Nein, aber also Spaß beiseite, wie auch immer. Wir wären euch sehr dankbar, haut's was rein. Das heißt, wir werden jetzt das Spiel Silberne Kandel. Ja, da Wer noch nicht draußen war im schönen Liebertstal. Und ein Bank oder Tisch, da man sich schon haben lange. wir schon lange nicht gespielt, ja. Fangen wir mit Silberner Lange Kandel an. Silberne Kandel von mir. Warte, ich schaue noch mal nichts anderes dabei. Ich will nicht streiten, aber heute ist für Gerücht. Was? Florian, zum Joe Walker weg. Was? Wo? Aber da gibt es irgendwas untereinander. Aha. Na, die werden sich schon ausmachen. Florian, wir werden nicht streiten. Nein, hoffentlich nicht. Wir werden keinen Richter brauchen. Wobei das wieder falsch verwendet, ursprünglich. Weil wir werden keinen Richter brauchen, verwendet man heute, wann es einer verwendet, im Sinne von, wir werden schon nicht streitert werden. Wir werden schon zusammenkommen. Aber ursprünglich wäre das, wir werden keinen Richter brauchen, eigentlich eine Drohung. Ja. Also nach dem Motto, ich trage die heim und grab die ein, wir werden keinen Richter brauchen, weil die wird es nicht mehr geben. Das war die tatsächlich ursprüngliche Meinung dieses wienerischen Ausdrucks oder dieses Satzes. So, Nach gut. dem Motto, es gibt viel Löcher im Wehren. Venus und der Köhler. Wir werden keinen Richter brauchen. So, Silberne Kandel. In ein ganz kleinen Gassel am Lichtendaler Grund, da war es Wirtshaus zum Silbernen Kandel. Die Wirtin und Stechter waren schon mackig und rund, der Wirt war ein kreuzfidös Mandel. Die Stammgäste sind gesessen, gesellig beim Tisch, weil nirgends das ein Wendel so gut war und frisch. Ums Essen war billig und gut, wie es der Wiener heut gern haben tut. Wer einmal noch dort war, der war auf jeden Fall gleich Stammgast im Kandel im Lichtental. Du liebes solches Haus, schaust mich so freundlich an,
Schaff die Rakia so lang, bist einmal bei mir drin, kommst sicher alle da, weil ich ein Wirtshaus bin, so nach dem alten Schloss. Heute ist silberne Kandel, ein großes Restaurant, mit Spiegeln und aufputzten Ofen. Drinnen da sitzen die noblichen Leute und essen mit silbernen Gabeln. Und die Leute, die sind gespreizt und es wird auch nicht klar, dass das einmal so ein liebes Wirtshäusl war, wo's Glück aus die Fenster hat gejagt. In der Früh und zum Mittag und auf der Nacht. Da denke ich zurück an die wunderschönen Jahre, wie die silberne Kandel noch kleiner war. Du liebes schönes Haus, schaust wie so freilich an, und sagst, komm her zu mir, schaff die Gläser an, bist einmal bei mir drin, kommst sicher alle tot, Das war die Damenstrophe. weil ich ein Wirtshaus bin, so nach dem alten Schloss. Klasse Nummer. Franz Paul Friedrich. Silberne Kandel. Das silberne Kandel, ja. Daumen auf, nicht vergessen, Leute, sagt Andreas Christen, danke schön. Daumen auf, ja. Danke vielmals, ja, dass der Algorithmus weiß, dass Seeleiwand ist. Der Florian sagt, wir werden keinen Richter brauchen, wird bei uns als Drohung gesprochen. Ah, da schau ja, er. Siehst du das, weil ich hab das dann eigentlich kennengelernt. Bei uns ist so ein Otterkring eher, ne, und da war das immer anders gemeint, ja. Aber ich hab das gewusst, dass es ursprünglich als Drohung war. Wir werden keinen Ich kenn das, aber ich hab das auch als Drohung kennt. Aber der Großvater gesagt hat, wir werden keinen Richter brauchen, das war eher. So hat der Großvater mit mir War nicht eigentlich, geredet. Ne? damit dir nicht, aber sehr selten, nicht? Jawohl. War ein feiner Kerl, nicht? Ja. Ein feiner Mensch, beide Großväter. Thomas Faber, hallo, wann und wo tretet ihr auf? Naja, was der? Das wissen wir nicht. Der Landtagsstromer sagt, der steht auf unserer Homepage, ja. Allerdings halt, ja, wir haben es halt reingeschrieben, die Sachen, ne? Die Termine. Ja. Die ersten sind schon wieder flöten gegangen. Aber wir schreiben es. wieder verschoben. Aber da muss ich sagen, Urkonzert in Batschenau jetzt am 23. Mai, glaube ich. 23. Mai, das wird hinhauen, weil das ist im Freien. Batschenau. Für die Motorradfahrer, wenn ein schöner Tag ist, haut sich auf die Maschine, fährt nach Batschenau, geht einen Kurpark, da gibt es einen Kurpark-Pavillon, Musikpavillon und dort spielen wir. 15 Uhr, glaube ich. 15 Uhr bis 16:30 Uhr, ja. Sowas, ja genau. Steht aber auf der Homepage. Steht auf der Homepage, ja. Hoffentlich habe ich das schon aktualisiert, aber ich glaube schon. Auf der Homepage. Schaut noch am Stimmt da. Schaut noch am Stimmt. Superchat, Fritz Startguss, 10 Euro. Der Montagabend wird mir versüßt, wenn ich Party und Klaus begrüßt. Was ist da? Jawohl, na, weil ich bin von Jetzt dir. aber, Naja, jetzt sehe ich das. Schon veraltet, und das ist Geld schon entwertet. Das ist Geld schon entwertet, bis es du In siehst. der heutigen Zeit erst. Fritzl, grazie mille. Danke dir, Das ist Fritz. so. Prost, Prost, Zum auf Wohl. Fritzl. Danke schön. Zweigelzandboden, herrlich, ich bin begeistert. Nächste Woche haben wir den letzten Wein unseres Winzertauer-Testers von Lukas Machrek, sprich Weingut Graf. Und nicht nur das, sondern wir werden wieder aus der Klause in Botschenau live senden. Ganz offiziös senden wir Ja. live aus der Klause. Wir haben die anderen Mal ja auch offiziös gesendet. Aber so richtig offiziös. Achso, das ist richtig. Ja. Was war vorher nicht so richtig offiziös? Da waren wir nur zu zweit, wenn wir da sind. Jetzt dürfen wir eigentlich auch zu viert sein. Ja, wir sind trotzdem nur zu Sind zweit. trotzdem- Aber da meine ich offiziös, darum meine ich offiziös. Nicht so. Das, Warte, meine ich. hätte nicht einen wir Das beide. Gefühl ist Halt einfach die anders. Pappen. Das Gefühl ist anders. Jawohl.
Großartig. Markus Bestonik, ob die 10 Zeit noch vorbeischaut. Na, so wie der Patrick redet, ich weiß nicht. Ich bin mir unsicher. Jetzt gehen wir wirklich wieder ganz. Also, jetzt könnten wir unsere Frauen mitnehmen und so. Ja, aber was willst du jetzt? Das meine ich so richtig. Ja. Die Freiheit, die neu gewonnen. Neu gewonnene Freiheit. Das hat aber auch kein Wirt offen. Kann ich deswegen. wieder einkaufen gehen? Nicht wie Positives rüberbringen, es scheitert Ja, klingt. drum habe ich gesagt, halt mal den Pappen. Dann redst du den rein. Du musst einfach unbemerkt aufhören lassen. Nein, aber es wird natürlich leibend. Das ist einmal evident. Lukas Macherik wird mich diese Woche vielleicht noch besuchen kommen. Ui, die Daniela sagt eh schon, Uwe, das wird dann XXXL und ich habe Urlaub. Sehr super, na bravo. Rosa Habermüller hat uns auch die Achtel rein, dank der recht narrisch. Das heißt, wir brauchen noch ein paar Flaschen Grafwein für nächstes Wir werden, Lukas, ich glaube, der Patrick, das war leibend. Das war leibend, wenn du es noch ein bisschen aufmagazinieren test. Quasi alles, wir könnten nicht eins machen. Wir könnten sagen, da das ja die letzte Sendung ist, dass wir vielleicht noch mal Revue passieren lassen. Das waren dann 6 Bouteillen, warte mal. Gut, in sich kann man nicht so reden. Das sind für jeden 3. Naja, das geht ja aus bis Mitternacht. Ich weiß nicht. Naja, aber probieren kann man es. Nein, ich weiß nicht, ob das eine gute Idee ist. Nein, man muss es nicht machen. Man muss es nicht machen. Und außerdem, man kann ja den Wein verkosten und ausspucken. Naja, wenn er man nicht schmecken tät. Das ist ja das. Aber wer kostet schon einen Wein, der auch nicht schmeckt? Nicht? Ich kenne sie schon alle. Aber auf jeden Fall, das ist eine kleine Vorausschau auf nächste Woche, nächsten Montag. Da werden wir also wieder, wann alles so ist, wie es halt jetzt ist, da werden wir wieder live senden aus der Klause in Batschenau. Und das heißt wieder der Gaude. Zweites Unschuld ist fällig. Jawohl. Wer noch nicht draußen war, ein schöner Lieberstal. Was war das dritte? Mit einem hochfeinen Brett. Was war das dritte? Das dritte war eine Bank und ein Tisch. Genau. Mit dem fangen wir an, oder was? Achso, nein. Ja. Achso. Mit einem hochfeinen Brett. Mit einem hochfeinen Brett, genau. Wie geht das überhaupt? Das ist ein F, oder? Der Dora. Mit einem hochfeinen Brett und einem feurigen Schick vor den Lieberstein aus der Heerwasel, denn wo immer der Wein wird am süffigsten sein, ja, da trinkt er zum Kosten ein Glas. Wach aber warm ist die Luft, voller Lindenblütenduft, und die Sonne, die scheint goldig aufs Tischel, und der Vogel am Band zwitschert lieb wie im Traum, und der Katzel schlaft sie in ihrem Nischel. Da macht der Herr Wasel einen kräftigen Schluck. Er lernt sich vergnügt in sein Bankeckerl zu. Wer noch nicht draußen war, im schönen Liebertstal, wo zwischen Bergen stehen die Häsel klar und schmal. Wer noch nicht trunken hat, du draußen Gläserl Wein, der kann ja meiner Söhne kein echter Werner sein. Tut die Sonne untergehen, wird's da draußen erst schön, wenn im Garten die Lichter hell blinken, wo die Musik fein klingt und die Musik springt. Ja, da vergisst man beinahe auf das Trinken. Und die Mädel und Frauen, wie die Engel zum Schauen, hängen auf bei die süßen Lieder. Und der herrige Wein, ja, der Herz, der rein völlig zehn wird vor Lachen, dass mir da.
und sitzen die Leute grad so gemütlich beisammen. So fangen's das Liedl zum Mitsummen an. Wer noch nicht draußen war, im schönen Liebertsdorf, dort zwischen Bergeln stehen die Häser und Jahr und Schamur. Wer noch nicht trunken hat, dort rast sein Glasl rein, der kann ja meiner Sohn kein echter Werner sein. Klasse Nummer. No, und viel verspielt. Viel verspielt. Aber wer ist wieder reingekommen? Wer ist wieder reingekommen über die Achtelvereine? Danke vielmals. Ah ja, ein bisschen beschäftigt mich noch das Nasel. Ich hör's, ja. Ja, naja, es ist nicht mehr ein Ding, aber es ist noch da. Wie nicht vor die Börsens vor die 100, Hashtag 100, ja. Ja, das schaffen wir heute nicht mehr. Georg Scheurer. Per favor, Graseltanz. Na ja, das können wir dann auch noch machen. Ja. Ja. Mach mal, das klingt wie ein Märchen aus Wien. Das machen wir jetzt. Genau. Ein Bank oder Tisch? Eine Bank und ein Tisch mit einem Windlicht drauf. Oder wie es immer gewünscht wird beim Heurigen, von den Alten. Ja, Spielt so ein Tisch und ein ein Bank. Tisch und eine Bank. Hat meine Großmutter auch immer gesagt. Alle. Die Alten und alle. Also die Alten, ne? Das waren ja. Und der Opa hat immer gesagt, Respekt. Ja. Ja. Das Lied heißt eigentlich ein Märchen aus Wien. Das klingt wie ein Märchen aus Das klingt Wien. wie Und richtig ist dann eine Bank und ein Tisch, so ist der Refrain. Aber die Leute haben immer gesagt, ein Tisch und eine Bank. Jawohl, wo ist Beck und du TV? Christi Gott, Werner Servus, Wichtig, mein Josef Freund. Tadl. Na ja, gut. Na, jetzt kommen wir. Lord Dauer hat die Achtel eine. Es ist eigentlich ein Wahnsinn. 64, ja. Das schaffen wir heute nicht mehr. Glaube ich, die 100 schon. Könnte der Ink werden. Ja, vielleicht schaffen wir es nächste Mal. Wenn wir es zusammenzählen. Aber das Lied jetzt ein gutes Beispiel wieder ist, wie man einen Titel aussucht. Mhm. Eigentlich ist der Untertitel oder dem, was alle kennen, besser. Ja klar, nicht? Weil Der Anfang So vom kennt Refrain man's, ist ja. eine Bank, der Tisch mit. so klingt ein Märchen aus Wien. So hört der Refrain auf. Der Schluss des Refrains. Ja. Ja gut, aber wir spielen das jetzt da. Aber das muss man halt mit der Zeit lernen, dass wenn die Leute irgendwas sagen, spielt man das oder das, da musst du schon oft ein bisschen so detektivisch drauf sein. Das ist, was kennt der meinen, ne? Ja. Ich bin da ganz gut eigentlich in der Zwischenzeit, ja. Der Markus Pistonix, wer ist immer dieser Werner? Ich kenne den Werner gar nicht. Da ist er wo. Der Werner Wichtig. Der Markus Pistonix, ist ein Wahnsinn. Er hat da die Meldungen rein. Na gut, also passt auf. Jetzt habe ich das Wasserglasl erwischt. Hoppala! Ui. Ein kleiner Taxer. Mit der In was ist das in Tor? Na, Muss auch in Tor wieder. Tor? Also der Refrain ist dann in Gustav. Vom herrlichsten Glück auf der Welt, die Großmutter Märchen dazu. Die Kinder, die sitzen voll Andacht dabei und träumen in mit den vergangenen Mai. Ein Bilderbuch vom alten Wien und es werden blättert darin. Nein, Kinder, das kannst nicht verstehen. Die Zeit meiner Jugend war schön. A Bango, der Tischli, ein Windlicht da drauf. Alles werden wir uns die Schrammen spürt auf. Am Adel und Wasserlicht ins Weinglas erlocht. Mit leuchtenden Augen, so blau wie die Nacht, verschwiegen das Platzen zum Küssen grad recht, aber
das Herz gern so reden mich. Die Liebe, die Treue, zwei Herzen eins sind. Ja, das klingt wie ein Märchen aus Wien. War nett. Verschwiegen das Platzen zum Küssen gebrecht. Da beide im Herzen gern zu reden möcht. Die Liebe, die Treue, zwei Herzen eins sind. Ja, das klingt wie ein Märchen aus Wien. Jawohl. Schon fast ein bisschen sehr schmalzig, muss ich ehrlich Ein sagen. schmalzig romantisch das. Aber ich spiele sehr gern an Aber ich spiele Musik. trotzdem gern. Und Also, es ist ein Lied, was man nachgreifen kann. ja, absolut. Ja? Was? Mit dem Lied hast du schon gewonnen. So ist es, ja. Das war der mit Pump ab das Bier. Jawohl. Der Werner. Ja, ich weiß. Der Werner ist. Werner ist. Was hast du denn? Nix, Was, geht was schon. brauchst du? Geht nichts, gar nichts. Brauchst du Chiropraktiker brauche ich gar nicht, aber es ist keiner hier. Jawohl, Hardrock-Schuppen, in dem wir Metaller waren. Was? Der war früher immer in dem Hardrock-Schuppen, in dem wir Metaller waren. Dann kam der Hit. Pump up das Bier. Aber das war super, weil wirklich, man, das hat nichts noch einen Sinn, aber das Pump up the Jam, weil man wirklich mal dachte, das war schon ein super Titel. Ne? Das Lied kennt sicher nicht, aber Pump up the Jam, pump it up. Ich denke mir, ja, Alter, haben wir Ladglasl aufpumpen oder was? Nicht? Aber ich meine, ein Bier anpumpen, Ein Bier das kann man sich anpumpen, wieder kann man sich kann man sich da vorstellen. vorstellen. Ne? Johanna Duschel sagt, ich mag Schmalz, ja. Ja. Also beim Wiener Lied, es gibt schon übertrieben schmalzige Lieder, muss ich sagen. Aber das ist eine Geschmackssache. Aber unterm Strich, also so das ist ja das, was den Wiener Blues ausmacht, ist ja das Schmalz, muss man auch sagen. Aber man muss ehrlich machen. Und wir haben das früher so immer definiert, dass wir gesagt haben, ein Wiener Lied darf eigentlich nicht ein Ranzat klingen. Wenn, dann ist es melancholisch. Aber das muss eine ehrliche Melancholie sein. Dann hat es den Blues-Effekt. Und das eine Bank und ein Tisch ist nicht einmal melancholisch. Na ja, das ist nichts Negatives drin. Nein, das ist anders. melancholisch ist ja nicht negativ. Nein, das ist ja nicht Naja, aber man kann Ich finde es eher man kann es mal ranzen. Ein Man kann es Baum unter ranzen. Das ist ein melancholischer Blick in die Romantik, die hat es ja nie gegeben. Nicht? Über diese ein Baum mit der Tisch, ein Wind liegt da drauf, ist Schatzel im Arm und das ins Glas alleine blickt, na bitte, wo war schon gewesen? Hab ich Ja, schon gib gehabt. mir mal, ja. Hab ich schon gehabt. Na, aber geh, was du gehabt hast. Schön war's. Schön war's. Ja. Aber ich meine, aber mit Ranzat, meine ich, das kann man schon so spielen. Naja, aufs Alter drauf an, weil wenn ich mit 90 Jahren bin, singe ich auch so. Das weiß ich nicht, was du nicht. Meinst du, egal wie Wenn alt ich du 90 bist, wäre, was weißt du du. singst, da ist es dann Alter, ja nicht. Nein, Alter, Ober. ich hätte Alter, Ich hätte früher aufhören, ne? Das geht. ich trage dich schon auf, vorher. Man weiß es oft. Nein, wir machen das schon. Ich sag nur, Juppie Hess, das war zum Schluss auch kein Genuss. Nein, das eigentlich. Nein, Das ist- man muss man muss das, schon wenn es so- nicht mehr geht, jetzt nicht mehr. Das ist halt hart, aber es ist es. Ja. Andererseits wiederum Ja. ist es so, nicht, wenn es heißt, mit 65 musst du in Pension gehen, Sing mal, was heißt mit was heißt mit 65, da fange ich an Stau an. Da darf ich endlich legal trinken, nicht? Da fange ich an Stau zu spielen. Christopher Daumen, das Repertoire ist wirklich groß, Leiwand. Dank der Schild. Danke Sehr dir. lieb. Das Werner Kranzert ist allweil ein wenig melancholisch von Oberösterreich aus betrachtet, ja. Aber es ist ein feiner Unterschied natürlich und das kannst du nicht so festmachen.
Aber ich meine jetzt wirklich so dieses richtige Ranzerte, was so ganz, was nicht mehr authentisch ist. Das ist einfach nur mal was, das Ja, ist nur mal ja. so ein Ranzer. So ist der Wiener nicht. Der Wiener ist ein Ranzer, ja, aber das ist, wie soll ich sagen, ein scharfes Ranzen und der Rest ist Melancholie. Aber nicht dieses, wie sie es halt heute gern verkaufen. Ich weiß, man kann es schwer erklären. Ja. Genau. Der Franz Bartelt sagt, wenn es in Wien aufs Schmalz ankommt, dann sitzt im Einser. So schaut's Aber aus. der Flur dann, das stimmt nicht ganz, weil gerade in Oberösterreich, wenn ich da denke an einen Innviertler Landler und an das Raschhofer der Z und diese Sachen, wenn die anfangen zum Jahr machen, das ist auch, also nicht unbedingt eine Musik, wo man sagt, das ist so, Ja. gehen wir zum Kirtag jetzt. Die Raschhofer komplette. der Z ganz eine spezielle Musik gewesen. Großartig. Also unbedingt, wenn sich einmal interessiert, so Innviertler Landl und so, Raschhofer der Z, Ja. Absolut. großartig. Ganz große So lang Größe. Sturm alle schon. Ja. Ne? Das ist aber Aber es Ja, gibt ja. natürlich auch sehr viele Musikanten heute, noch, die Welt sind. Aber es Mhm. ist halt überhaupt die Mhm. alpenländische Volksmusik. Das ist im Ursprünglichen nicht Holodaro und Gaude und das ist, man hat gesungen und gespielt von den Unbilden des Alltags, sagt man das so? Ne? Ja, Ja. ja, kann man sagen. Kann man Und da hat man sagen, und da ist gegangen um Lawinenabgänge, um Holzschläge, um Verletzungen, um Tode, um Hochwasser, sonstige Hochwasser, Sachen, also immer- Murenabgänge und solche Eingeschnien und Erfroren. Also das ist nicht so, dass da immer um Gaudi gegangen ist. Also gerade im Alpenländischen, das ist ein bisschen, das hat sich in den letzten Jahrzehnten, hat sich das ein bisschen ein falsches Verständnis breit gemacht in dem Punkt. Aber ja, das wird schon wieder. Wenn es ums richtig gesungene Lied geht, ist die alpenländische gar nicht so viel sein. So anders. zu Ja. sehen, ja. Die Instrumentalmusik ist auch nicht so viel wie man mehr. Ja, das ist die Tanzelmusik. Aber das ist die Tanzelmusik. Die ist das halt in Wien Instrumental. Aber sobald es um was Gesungene geht, die ganzen Viergesang, Zweigesang, Ja. Dreigesang, Ja, da geht es immer. geht es immer um die gleichen Themen eigentlich. Meistens stirbt einer. Und viele Wie in Liebeslieder, Wien. viele Liebeslieder gibt Das es, aber, stimmt. muss ich auch sagen. Aber das Ja. sind auch die meisten. Unerfüllte oft. Unerfüllt ist sehr oft, ja. Weil es in einem anderen Tal daheim ist. Ich habe einen Burm gehabt, den habe ich gern gehabt, ja. Solche Lieder, ne? So, die hätte ja aus der Schweiz ist auch dabei, jawohl. Bei uns ist in Trenzen, ja. Und der Rudi Korbi sagt mir Granteln gern. Ja, genau, das Grantelige, das Granteln, das ist aber wieder was anderes. Das ist gut, dass du das sagst. Weil das ist eben nicht das Raun, das ist das schärfere Raunzen. Das ist Granteln. Aber das ist eben nicht dieses wie die Geigen so ziehen. Das ist nicht das Wienerische. Der Fluten sagt, nein, Patrick, nicht, ich kenne den feinen Unterschied nicht. Aber Fluten, da wird es nämlich wirklich spannend. Gib dir das wirklich. Gib dir das Ja. wirklich. Heißer Tipp. Weil dann schnallst du mich wirklich an, wie geil dieses Repertoire an Volksmusik eigentlich ist. Wenn du diese Ja, ja. Sachen reinziehst, Unglaublich. weil, Unglaublich. und vor allem, es ist erhebend, weil da braucht man sich nicht verstecken vor der irischen Musik oder was von dem ganz, was man so kennt. Ne? Man sagt, ja, die haben so leibende Musik nicht? Und wir haben so ein Ding. Da kommt man dann echt drauf, was da gibt. Tiroler Geigenjodler, wahnsinnig erhebend. Oder das haben wir gehört wie heißt das da am See? In Lunz am Lunz See, am ja. See. Da haben- Echoblasen. Genau, das Echoblasen. Ne? Das war ein Quartett, glaube ich, war das. Waren vier Trompeter oder 3 Trompeter. Flügelhörner? Also Ja. Bläser, sag ich Ja, mal. ja. Und die sind da so gestanden und da hat das Publikum, dort haben wir auch gespielt und da waren mehrere halt, die gespielt haben. Und da hat es gesagt, jetzt komplett müssen wir alle still sein, ganz ruhig müssen wir sein. Weil die spielen jetzt ein Stückel, das war ein Echo-Stück, also das ist geschrieben worden für den Berg, fürs Echo vom Berg. Und die haben dann dort Blasen und der Berg hat das Echo zurückgehauen und die haben zu dem Echo dazu gespielt. Ja. Das war ganz Extra ein laut. Stickel geschrieben, nämlich Ja. für das. Und die mit Das- den Echo zu spielen. Großartig. Das war ganz pur. Also wirklich da kommst du drauf, was in unserem Volksmusikschatz alles drinnen ist, was weit weg vom Jucherzahn und Gstanzeln und Gaude und der Hetz, auch leibend. Was sicher gerne. Aber da ist so viel drinnen. Ja, der Tag zu. Also- Kann ich nur empfehlen, haus euch da rein ein bisschen. Die Wiener sind Ranzer und die Oberösterreicher sind Semitrenzer. Semitrenzer. Wotschkan sagt die hätte. Das sarkastisch auf den Punkt bringen heißt für mich granteln. Naja,
Das ist was anderes. Naja, immer gut, ja, hast für dich Granteln. Ja, warum nicht? Ja, warum nicht? Es sind natürlich nur Außen, die dabei sind, aber der Wiener, es ist gar nicht so oft das Sarkastische oder das Zynische oder das Ironische. Mhm. Es ist oft einfach nur, man ist halt grantiger, man ist nicht liebevoll im Moment. Man ist, das ist, Man ist eigentlich nicht best, weißt du? ja, aber man tut es so. In dem Moment ist man halt ein bisschen. Ja, da ist, es passt nicht so ganz, aber ist im nächsten Moment schon wieder alles gut. Ne? Ja, irgendwo. Oder früher, ich kenne die Volksmusik schon, das weiß ich eh. Ja, klar, weiß ich. Ich kenne den Unterschied nicht zwischen dem Ranzen, das der Klaus nicht mag, und der Melancholie, die er schon mag. Ja, Es ist das schwierig. glaube ich eh, dass das Ich glaub, schwach es ist. ist nicht so einfach. Ja, zumal ich das ja selber nicht gescheit sagen kann, nicht, was da genau ist. Ja, muss man einschenken. Du musst zuerst. sofort den Zeigefinger erheben. Bitte muss man einschenken. So, schön. Spielst du die Einsamkeit, danke. 16 Euro vom Rockhard, Dankeschön. Mein Himmelreich, bin ja noch so stier. Rudolf Kronecker, ja. Die Nummer hat mein Großvater so gern gehabt. Ich mag es bis heute nicht. Ich kann es nicht einfach, sage ich Das ist- ganz klar. Ein echter Werner geantelt halt, sagt der Austria. Einer, jawohl. Wenn mir das Reisebüro nicht vermittelt hätte, genau, das ist das. Bin ich auch noch so still und ich hab bei mir. Du, wir müssen aber noch für Das Gerd ist Scheuer, fast- müssen wir noch den Graseltanz auch noch machen. Graseltanz an, ja, machen wir doch. Ne? Jetzt haben wir noch Aber schon jetzt einmal auf viel- Rock K, danke schön. Graseltanz Zum ist ein Wohle. F und dann machen wir gleich weiter die Einsamkeit. Ein Ja, F. passt. Mhm. Mhm. Danke schön, Rock K. Wer keinen Superchat einwerfen will in den Hut, der möge doch den virtuellen Hut zur Hand nehmen, sozusagen virtuell, genauso. Und bitte einen ordentlichen Schmattes einschmeißen per Online-Überweisung oder PayPal. Schreckt euch nicht, wenn die PayPal-Adresse Klaus lebt hast. Bin zwar ich, aber ich Er teilt eh auch mit. mehr oder weniger. Geht rein. Alright, altes Wiener Lied über einen Waldviertler. Ja. Ich probiere jetzt Bordun zu spielen. Bitte schön, Bordeaux. Jullie dromen in de Hände sitzen Treiber drinnen. Sein Kuh schwarze, Schwarze Mohammed an die Leitung bringen. Die haben mir einen Reckfrieser, min Kuh in Ruhe sagt schon mit. Aber den heute der Hefe, der sieht an der Ring. Aber den heute der Hefe, der sieht an der Ring. Da wird der Mus in Köln, muss einer weiter verholen. Dabei haben's die Räber sein Ladl mit Geld gestohlen. Dann bocken's die Stalltieren, die schreit, gebt's mir a Ruhe, ja. Aber Treiber, die lachen und bocken fest zu. Aber Treiber, die lachen und bocken fest zu. Hey! auf einmal Geht die Tier auf, kommt der Grasleine. Der Schrei des Verlotten holt's nur ja grad auf mich. Los geschwind die Tieren los und gib's dem Wirten sein Geld. Weil wir holen uns von Rechenleid, oder so was uns noch fehlt. Weil wir holen uns von Rechenleid, oder so was uns noch fehlt. Man kennt fast so, zu jeder Zeit. Spür ich den Trottel für die Leid und manches Mal platzt mir der Grund. Da geht den Wurstel
der Schlund den Kasperl spürt, das stört mich nicht. Danke meinem Freund, der zu mir steht. Ein guter Freund hat immer Zeit, mein bester Freund heißt Einsamkeit. Und bin einmal ganz allein, so sind wir denn noch immer zwei. Ich und mein Freund, die Einsamkeit, mit ihm bin ständig ich zu zweit. Und will einmal allein sein, dann lade ich mir ein paar Freunde ein. Wenn ich wohin komm, sagt mir gleich, unterhalt mich, komm, ich lade dich ein. Ja, so macht die Hitze ungeniert und krieg meinen Rausch so finanziert. So lachen wir beim Wein vereint und trotzdem hab ich nur einen Freund. Ein guter Freund hat immer Zeit, mein bester Freund heißt Einsamkeit. Und bin einmal ganz allein, so sind wir denn noch immer zwei. Ich und mein Freund, die Einsamkeit, mit ihm bin ständig ich zu zweit. Und will einmal allein sein, dann lade ich mir ein paar Freunde ein. Und hat das Leben das Ende mir braucht. Kein Mensch mehr über mich dann lacht. Ja, so macht die Augen langsam zu. Und geh allein nicht dann zur Ruhe. Nur einer gibt mir noch Geleit. Es ist mein guter alter Freund, die Einsamkeit. Ich und mein Freund, die Einsamkeit, mit ihm bin ständig ich zu zweit. Und will einmal allein sein, dann schlaf ich einfach ganz tief ein. Ja, Das ist eine sehr melancholische Nummer. Warum sie geht so schlecht aus eigentlich. geht gar nicht gut aus. Das ist, Das ist das Einzige, was mir jetzt so drauf Einzig- aber die Summe gefällt die sehr gut von dir. Also, das ist eine sehr schöne Nummer. Dankeschön. Ich Dampfer annehmen. Da nimm dann Dampfer. Schau die roten Achteln. Ich danke. Schau da was an. Danke, Der Flirt, schön. das meine ich finde das Grantige vielleicht nicht liebevoll, aber liebenswert auf jeden Fall. Man hat ja nie das Gefühl, dass der grantige Wiener mit dir was Besseres wollen. Ja, es ist eh Florian, du hast eh recht, muss ich sagen. Ja, Ich tue mir schwer, das zu erklären. Ich tue mir schwer, das zu erklären einfach. Aber im Prinzip kannst es du besser erklären. Wirklich wahr. Ja, das stimmt eh. Ich finde das Grantige nicht liebevoll, aber liebenswert. Das ist gut gesagt. Es ist gut gesagt. Ja, ich finde ja. Da danke dir recht schön, dass wir Ja. die Rutsch. Ich kann das nicht erklären, ja. Das tut mir echt schwer. Mhm. Das tut mir echt schwer. Aber das hast du gut gesagt. Ist nicht liebevoll, aber liebenswert, ja. Mein Gott, nein, da denke ich auch mit Freude an den Herrn Engelbert. Ah, ein wunderbarer Kellner. Im Café Fichtel, Gott hab Das selig. war noch der klassische Herr Ober. Das war noch. Rudi Der Cordes. Kaffeehaus Ober. Ja. Schau die roten Achteln. Ein Wahnsinn. Ein Wahnsinn, ein Wahnsinn. Super Nummer, genial, Rockart, dank der Chef. Ja. Ich werde den Herrn Engelbert nie vergessen, mein erstes Zusammentreffen. Ja, der Engelbert, ich hab der Karte, der Engelbert. Ich hätte den nicht Kassen. Bertler, Herr Bertl. Der Herr Bertl. Der Engelbert hat er nicht Kassen. Ja, weiß ich nicht, aber aber Bertler, der Herr Bertl. Servus, Herr Bertl. Ich habe mir eh schon tausendmal erzählt, die Geschichte, aber wir erzählen es nochmal, Du warst weil ist ja da- wurscht. Du warst dein Stammcafé in Floridsdorf.
21.12.2021. Die Meier-Prophezeiung hat vorausgesehen, der Weltuntergang, nämlich das älteste Kaffeehaus in Floridsdorf wurde geschlossen. Das war am 21.12.2021, weiß ich, weil ich war beim Das kann nicht sein. ja, 2021. 12, meine ich nicht. Du weißt was ich meine, die Meier-Kalender halt. Ja, Man, immer muss ich berichtigt werden. Naja, was schon so Blödsinn. Ja, das ist immer- was ich, Blödsinn, Das sag ich eh nichts. Was soll man tun? Jesus, nein, aber das war natürlich ein legendäres Kaffeehaus. Und ich bin als Ottergringer, oder es hat mit Ottergringer nichts zu tun, aber ich war als Ottergringer mit dem Café Ritter, war natürlich ein Kaffeehausgeher, ein Kaffeehausarbeiter. Es war mir mein Büro. Sozusagen Kann man sagen, war so, ich ja. war sozusagen, da hat man gewusst, da findet man mich, da kann man hätte man sogar Karten hinschreiben können, wenn man wollen hätte. Hat keiner gemacht, aber war er sicher auch gekommen. Also ich war Stammkaffeehausgeher und das war in Floridsdorf, wie ich dann dahergezogen bin. Der liebe Wegen habe ich dann gesagt, ey, das einzige Problem ist, da gibt es kein Kaffee. Und ich habe Schaßl gesagt, was heißt, gibt's kein Kaffee? Da gibt es das älteste Kaffeehaus Floridsdorfs und das war das Café Fichtel. Und da bin ich halt rein. Ja, das Fichtel hat geschlossen, sagt die Anna Duschl. 2012 hat es geschlossen. Dann hat es kurz einer übernommen gehabt, der andere, das war unnötig, das war aber nicht lang. Zwei Jahre später ist es dann, jetzt ist das komplett umgebaut. AMS drinnen, irgendwelche Computerschulungsräumlichkeiten oder sind die schon gar nicht mehr, ich weiß es gar nicht. Ja, Mein Kaffeehaus ist heute eine Bank. ja genau, so ungefähr. Ja. Gebe ich sie, dank der Chefin die Achtel. Rosa Habermüller hat sogar die Trauben dazu eine. Ja, dann habe ich vorher gesehen, Thomas Wolf. Mein alter Welcher Thomas Wolf? Derjenige oder der andere? Na, derjenige. Ich glaube, Es gibt zwei Thomas Wölfe, gibt es nämlich. Ja, aber, nein, aber das ist, glaube ich. Das ist mein Kindergarten. Bist du der Doktor? Der Doktor aus dem So muss man Kindergarten. fragen. Ja, und auf jeden Fall hat der Herr Bertel, also ich habe dann nach ein paar Kaffeehausbesuche habe ich dann endlich meinen Status dort erreicht. Der Status hat geheißen, dass der Herr Bertel dich auch angesprochen hat. Und also persönlich. Und das haben wir ins Reden gekommen halt quasi nicht. Und da habe ich ihm gesagt, dass ich so ein Wiener Liedmusiker bin und damit war ich ja für ihn. Er war ja damals schon in Pension, er hat ja nur sozusagen dort noch halt mitgearbeitet. Und damit war ich für den Herrn Bertel ein Kollege. Das war also die alte Riege, der Kölner, für die war der Musiker und der Kölner, das war quasi, das war die gleiche Branche, das war das gleiche Geschäft. Und ja, und da war also der Herr Bertel und damit waren wir Kollegen und das passt. Und da habe ich so alles, und dann irgendwann habe ich mich mit Patrick dort getroffen, der Patrick gekommen. Bin ich hingekommen dort? Ne? Höflich wie ich bin. Gut gekleidet. Gut gekleidet, ja. Muss man auch sagen. Ja, durchaus. Also normal Anzug. Aber ich meine, es war einer Frau da begonnen, als reingekommen und hat sich zu mir gesetzt. Auf meinen Tisch, auf meinen Platz. Auf meinen Stammplatz. Ohne zu warten, dass der Herr Bertel mich zu einem Tisch geleitet, nämlich. Das war Feuer. Ja, ich meine, er hat eindeutig erkannt, dass wir einander kennen, aber Der Klaus ja von der Weiten schon gewunken. Servus. Und ich bin zielstrebig auf den Tisch zugegangen, nicht habe ich gesetzt. ja. Ich habe schwungvoll meine Jacke ausgezogen, habe sie über den Sessel gelegt, habe ich gesetzt. Ja, und naja, und auf jeden Fall war das natürlich, den hat er jetzt einmal irgendwie mal da. Das ist aber schnell gekommen, bitte, dann habe ich gefragt, was ich will. Und ich habe einen Espresso bestellt. So wie ich auch. Einen kleinen Espresso bestellt. Und das ist natürlich beim Herrn Bertel hat das geheißen ein Der Mokka. Mokka. Nicht ein Espresso. Der nächste Fauxpas, der mir passiert ist. Also ich habe schon gemerkt, das Die wird halt nichts mehr. Stimmung wieder kippt bald. Das wird halt nichts mehr. Wenn ich einen Klick habe, kriege ich noch einen guten Kaffee, aber das ist vorbei. Du hast einen guten bekommen. Naja, aber das hat zu dem Zeitpunkt war ich mir noch nicht sicher, weil da haben wir gedacht, der Bertel hat auf die am Pick, der Herr Bertel hat am Pick auf die, weil man gedacht, das wird nichts mehr. Naja, und dann ist der Kaffee gekommen, ich habe einen gekriegt, einen guten Mokka, sehr guten Mokka, schön gefüllt, wunderbar an Schaum, also Schaum, so die Creme, alles tadellos, ein Naps habe ich gehabt, ein Viertel Zucker, alles dabei. Und du hast auch den Kaffee gekriegt. Ich habe eine Mokka-Tasse, die Untertasse gefüllt mit einem durchsichtigen wie Tee ausschauenden Kaffee. Halb voll das Heferl, die Tasse, kein Löffel dabei, kein Naps, kein Zucker dabei. Und der Sud ist so übertrieben. Kaffeesatz ist ja was Ganzes. Also da hat man schon meinen Kaffee gemacht und dann beim Schluss hat er gleich sein. Meinst du drunter gehalten? Und hat das Lesen noch gar reingelassen. Patrick hat aber Ja, aber korrekt gehandelt.
sage nichts jetzt. Ja. Da habe ich mir gedacht, ich mache gar nichts. Nichts gesagt. Er trinkt den Kaffee mit Widerwillen, aber er trinkt, also das was halt da war nicht viel zum Das Trinken. war nicht viel. Das erste, das obere war nur ein Wasser und das Ein untere war Wasser und Salz. ein Salz. Ja, und dann irgendwann kommt der Herr Bertel ausservieren nicht, und fragt, ob wir noch was haben wollen. Und ich sage, ich stelle ihm vor, das ist übrigens mein Kollege, der Patrick von den 16er Buben. Und ab dem Moment hat der Herr Bertel, Ich habe sofort Ja. sofort einen Kaffee geordert. Na, was soll ich? aber, Napsal, Zucker, 2 Stück. und ein Lächeln hast du Und ein bekommen. Lächeln. Ja, ich bin ja schon lange im Geschäft und so. Ausgewechselt, also wie das der andere Das Kölner war- gewesen war. Das Ja. war legendär. Das war legendär dort. Nicht, und das war wirklich legendär, der Herr Bertel, der war Wahnsinn. Und der war so lieb, ich habe da zu dem Zeitpunkt hab ich geraucht, so Zigarren, so kleine Zigarren. Und jetzt hat er mir immer, da hat er gehabt einen Kosten, den hat er versperrt gehabt. Es war da nur ein Schlüssel gehabt. Und dann ist er gekommen und wenn ich gekommen bin, und dann hat er aufgesperrt, und da hat man immer gebraucht so einen Zigarrenaschenbecher. Und Der war halb so groß wie der Tisch. ja, das war mein Problem, weil ich hab immer Ein schönes Stück. mein Laptop mitgehabt, nicht? Und der Kaffee und vielleicht ein Marmeladsemel oder irgendwas und dann halt, und das sind so Kaffeehaustischeln. Und der Aschenbecher dazu, das war halt Das war so natürlich, ein Vierecker. aber das ist, aber hab ich gewusst, den muss ich akzeptieren. Den muss ich akzeptieren. Der war weggesperrt, weißt Das war weggesperrt, weil den hat er dann für mich immer aufgesperrt, dass er in Aschenbecher Großartig. gehabt, einen Zigarrenaschenbecher. Ja, also das war der Herr Bertel und das Kaffeefichtel. Wie wir auf das gekommen sind, weiß ich jetzt nicht. Weiß ich jetzt Aber- auch nicht mehr. Weiß ich jetzt ehrlich gesagt auch nicht mehr. Aber halt, ja, weiß ich nicht mehr. Kaffeehaus. Die Daniela Schlögl schreibt, alles passiert nur in einem Wiener Kaffeehaus. Ja. Ich stehe drauf. Ja, ich muss dir Ja, ehrlich zum sagen, Teil, das ist aber auch eher romantisch verklärend, wenn man sagt, mir gefällt das. Weil eigentlich in dem Moment ist mir das war ich ziemlich angefressen, eigentlich, muss ich ehrlich naja, zugeben. klar, nicht? Weil In der, nachher, mit danach ist eine lustige 10 Minuten Geschichte. später habe ich schon gelacht. Nicht eigentlich. Aber es ist jetzt schon. Wie ich meinen guten Kaffee gehabt habe. Na, und da muss man eins dazu sagen, dieses unfreundlich sein von Können, das kommt drauf an. Das kann einer gut machen oder nicht gut. Wenn einer einfach nur unfreundlich ist, ist er ein Arschloch. Aus. Ja. Punkt. Genau, Das ist im so falschen Geschäft. Dann ist er Ja, im so falschen Geschäft, dann soll sie schleichen. Aber diese Art unfreundlicher Haltung, das ist eine eigene Geschichte. Diese charmante. Wo du dann nicht besser kannst im Wald. Unfreundlich. Du bist verargfräsen, sagst, da gehe ich nie wieder her in die Hitten. Da kann ich kreuzweise, da komme ich nie wieder. Aber irgendwie denkst du, na, ist aber trotzdem leibend. Aber das kann nicht jeder. Also einfach nur unfreundlich sein, das macht da kein Wiener Kölner aus. Und leider sind einige schon einfach nur unfreundliche, sind einfach nur, die haben einfach kein Benehmen. Aber es stimmt, ich gebe dir trotzdem recht, diese echte, wirkliche, na herrlich, weil man beim Wirten war, wie ich gesagt habe, beim Schnitzel ist da der Salat dabei, und er hat gesagt, noch nicht. Na, das ist leibend. Das ist, aber Weil das ist zum Beispiel nicht unfreundlich, das Nein. ist auch nicht besonders freundlich. Aber das hat was. Ist da der Salat jetzt dabei? Noch nicht. Also, na, dann kriege ich bitte einen Erdäpfelsalat. Jetzt ist er dabei. Das war eine ganz große Geschichte. Ganz große Geschichte. Der grantige Könner. Marantana 1, genau. Du, pass auf, danke, Schinke. Bitte gerne, ja. Patrick, mach einen Solo-Auftritt. und so, ja, Ich gehe einen Stock Hecher. Ich gehe einen Stock Hecher. Ich Bin glaube, gleich wenn wir wieder da da. umgebaut haben, ich stehe so schwer auf. Ich hab ein paar Wand, das ist unglaublich. Wieso? Nein, das ist Hemd. Das ist das Hemd, ja, das Hemd tragt auf. Wenn du Das aufstehst, Testbild. könntest Was du- ist denn? Soll ich dir die Harmonika bringen? Bitte. Wie in welchen Zeit? Bitte schön. Ich habe schon gelernt von einem unserer Vorgänger, weißt du, das ist, Wie in welchen Zeiten? wird der Adi Stassel haben wir über den Lux schon gesagt. Der Lux hat sich ja schon mit 25 die Ja. Menschen nachdrehen lassen. Ich hab's da schon mit Und mit recht. 18. Und recht hat er gehabt. Ich hab's da schon gemacht, da warst du 18. Ja, da habe ich auch mal einen leichten Schmerz gehabt. Naja, gut. Ein kleines Intermezzo werden wir vielleicht machen. Das ist der- Ja, der Fritz Stadtkuh schreibt aber richtig an natürlich. Ich durfte auch die Kölner Wiener Kaffeehaus bewundern. Bei sehr höflich und sehr zuvorkommen. Ja. Die meisten, das stimmt schon. Und wenn er einen guten Schmäh hat, wie der am Heiserland. Ah, ich weiß schon, genau, der Herbert. Im Heiserland Steuer.
Ja, großartig, großartig. Ja. Kann ich zahlen? Ja, ich hoffe. Spitze. Einfach ein Traum. Das ist ja von mir. 16er los hast das. Unser los! Unser Hymne. 16er los! Echt Was ist denn los? Bämischer. Großartig, großartig. Wieder lesen, ist aber gleichzeitig spielen und lesen. Gleichzeitig spielen und ist nicht so lesen leicht. ist nicht so leicht. Und Gell? ganz schlimm ist gleichzeitig singen und spielen und lesen. Da steige ich immer aus. Ja. Was man diesmal recht hat, wenn ein Wiener Kellner nicht ein paar Minuten gebraucht hat, bis er zu dir kommt, nachdem du dich bemerkbar gemacht hast, dann hast du gewusst, der hat in St. Pölten gelernt. Hervorragend. Ja, die Kölner, die Wiener Kölner, ja, aber das ist natürlich auch eine aussterbende Rasse, wenn man so will. Ja, das stimmt, ja. Ja. Da hat schon einige gegeben. Genau, die mega Pemperten, ja. Sitze Kölner müssen kommen, die uns auswuzeln dann. Ja, So genau. schaut's aus. Her mit einem Bier, Ja, mit einem schneeweißen Fahren, weil wir echte Otterkringer Burmer sind. Genau, Ja. ja. Das Brauereilied eigentlich. Ja, eines der wenigen Bierlieder. Ja. Gibt es nicht so viel. Der Wein ist natürlich logischerweise Hauptthema. Bier, ganz selten. Schnaps, noch so können. Schnaps eigentlich fast gar nicht. Ne? Kaffee, Bissl. Bisschen, ja. Tee kommt gar nicht vor. Der kommt überhaupt nicht vor. Tee. Ne? Wasser Stimmt. nur negativ koroniert. Ja. Das Wasser zum Banschen vom Wein verwendet wird und so, ja, da kommt Ja. ist das vor, ja. Was haben wir noch? Ja. Milch. Kommt auch nicht vor. Kommt eigentlich nicht vor, ne? Dabei gab es in Wien ja mehr, so viele so Milchttrinkhallen. Ja, früher. richtig, ja. Das ist ja unglaublich. Also im 19. Jahrhundert. Ja. Und dann die letzte Meierei in Wien, weil Lothar kriegt, ne? Mal losgekriegt, ja. Ja, aber du hast Eier auch gekriegt, ne? Da Das singt man ja auch nicht, ne? Besingt, da gibt es keine Wiener Lieder über Eier. Na, schade fast. Hätten wir auch machen können, aber jetzt hat es keinen Sinn mehr, glaube ich. Nach Ostern. Naja, man muss mal auch eine Pointe setzen können. Das muss man schon zusammenbringen. Also auf jeden Fall taugt mir das sehr. Ich muss schauen, ob ich irgendwelche Kommentare verpasst habe. Aber der Patrick hat euch sicher gebannt. Ja. Sag, was die Steirische kann. Ja, willst du was Steirisch? Ne? Der Marathoner sagt, der grantige Kölner gehört zum Wiener Kaffee dazu. Für Nicht-Wiener, hier Kärntner, gar nicht leiwand. Ja, das glaube ich.
Obwohl letztens im Tiroler war der Kölner scheiß freundlich. War auch komisch, ja, das glaube ich. Das glaube ich. Wenn er freundlich ist, ist es auch wieder blöd. Das stimmt. Nein, der muss einfach Nein, so höflich. sein, so Ja, höflich. er muss höflich, Granteln. aber es muss höflich sein, aber distanziert. Er muss höflich sein, dich höflich negierend. Nein, auch nicht. Negieren. Also, aber höflich ein bisschen. Trotzdem nicht wirklich negieren. Er lacht beim Wegschauen, oder was? Ja, so zum Beispiel. Ja, zum Beispiel. Nicht? Es ist, ja. Und was du genau beobachtest von der Seite ist, der hat sich selber schon der König, nicht? Ja. Was er jetzt macht mit dir gerade. Das stimmt. Wahrscheinlich, Daniel Schläger ist ja da, wie sie in Wien gearbeitet hat, der war es oft der Berufsschild. Mittagspause Kaffeehaus, ne? Das ist das Wichtigste. Das war da zum Beispiel bei mir, wenn ich in eine andere Stadt komme, das erste, nicht das erste, aber ich möchte die Atmosphäre inhalieren, dazu brauche ich ein Kaffeehaus. Egal, ob das jetzt im weiteren Ausland ist oder einfach in einer anderen Stadt. Es ist eigentlich in irgendeinem kleinen Kaff, wo du hinkommst, und es gibt dort sowas wie ein Kaffeehaus oder halt so nicht am Hauptplatz, ein Hitten und irgendwas. Dort eine sitzt ein Kaffee, ein bisschen schaut, Leute schauen und so. Das bin ich der Erste, schon mal vom Wirtshaus immer gleich. Ja, nur wenn ich keinen Kaffee finde. Weil da möchte mich schon du, ich brauche ja gerne ein Bier, was? Das ist. Naja, ich bin ja zurückhaltender. Durfte auch die Kellner im Wiener Kaffeehaus bewundern. Ist ja schon. Das ist sehr höflich und zuvorkommend. Fritz Status, wirklich. Sehr höflich Vorsichtig zuvorkommend. trinken jetzt, gell? Wieso was ist noch? Also so seine? Bisschen einer ist, aber nicht ganz wenig. Nur ganz. Wurscht. Ganz wenig. Ja. Kellner her bei dem Häuserl am Star. Der Herbert. Ja, aber leider der Wiener Kölner. Was kann ich zahlen gerufen, was ich so vorbeigegangen habe? Nein, ich Hof. gesagt, ja. Das sind solche Typen, das ist natürlich eine herrliche Geschichte. Ja, war so viel. Gut, da war der Herr Bertel aber auch super, wie die Susi, eine Freundin von uns, einmal da war bei dir. Auf Besuch im Kaffeehaus. Ja, gut, Ja, da war ich selber ja noch nicht eingeführt quasi. Ich hatte ja auch. Ja, nein, ich hab zu gesagt, jetzt frag einmal, ich hab mich noch nie traut nach einer Frühstückskarte fragen, Herrn Bertel. Ich hab mich nicht traut. Und ich habe immer noch einen Kaffee, wenn Hunger gehabt habe, ich noch einen Kaffee getrunken. Und dann habe ich zu Susi gesagt, jetzt, pass auf, jetzt frag du. Du bist von außen, ne? Du bist ja nicht heimisch, das ist wurscht. Und dann hast du gesagt, so, ja, haben sie vielleicht so Frühstück, also ein Weckerl oder so? Ja, ist gegangen, ist gekommen mit dem Kerl und hat dir ein Weckerl gegeben. Also haben sie da, was ist sowas wie Butter, Marmelade oder so Sachen dazu? Ja, ist gegangen und ist gekommen mit einer Butter und einer Marmelade. Nein, dann hat es das, hat da Butter, Marmelade, Semmel gehabt und gesagt, das ist jetzt, aber so ist. Wollte ich zwar so nicht, aber halt. Und ich habe mir dann wirklich immer ein Herz genommen und gesagt, Herr Bertel, haben Sie ja Frühstückskarten? Selbstverständlich. Frühstückskarten. Die Susi der Weg mit Butter und mit der Marmelade ist immer Frühstück bestellt mit weichen Eiern und drum und dran, wie es ist gehört. Isabella Wipfli schaut zu. Schau, vielen Dank für eure lieben Geburtstagswünsche. Ich habe große Freude gehabt. Eure Isabella, Mamschi aus der Schweiz. Jawohl, das gefällt Mamschi, mir. freut mich auch. Dickes Puzzle haben wir gehofft, dass ihr das erfreut habt. Und so geht's. Nicht nur weiche Ei, du hast sogar 3 weiche Ei im Glas bekommen. Du freut mich. Ich hab Du hast nicht so selber anschön mit den Tassen. Ich habe alles gekriegt. Also auch die Chefitäten, weißt du, echt eine gute Ding gehabt. Ebenso gut, dass sie mich sogar obwohl ich nicht lang dort Stammgast war, nicht ein Jahr, mich dann sogar eben zur Verabschiedung, zur Auflösung des Lokals, zum Restl trinken eingeladen haben. Das war natürlich eine grandiose, das war natürlich, muss ich ehrlich zugeben, da bin ich wirklich also nahezu auf alle Viere heimmarschiert. Frühmorgens, das war ein harte Ding. Aber ja. Ja, Daniel Schlegel. Einer der ersten Dinge ist ab jetzt Kaffee, das mache ich genauso. Also das ist bei mir unbedingt. Muss Ich kein kann nicht- Kaffee sein, es muss was sein. Ja, Lokal sein. ja, lokal, aber so ein Kaffeehaus oder eben ein Wirtshaus, das ist oft schon, also nicht unbedingt ein zwangsläufigen Speiselokal. Nein, muss kein Speiselokal, es kann eine Bar auch sein. Ja, aber so ein Kaffeehaus ist mir am liebsten, wo es wirklich, wo die Bestimmung ist, dass du dort nicht massiv jetzt da Ei hast, obwohl ich das ja immer mache, aber trotzdem. Das kann so ein Bistro auch sein. Ein Bistro, naja, klar, nicht. Da kann man was essen, man muss aber nicht. Was halt da ist. Aber man könnte halt vielleicht.
Ja, aber das ist bei mir als erstes. Das ist ein kleines Schinkenbrot, nicht garniert oder so, ne? Der Rudi Korbi sagt, in Hall in Tirol hat der Deutsche eine Kanne Kaffee bestellt. Der Besitzer hat gesagt, die kriegst du Nachbarn, wir haben keine Kannen. Ja, na gut, das ist natürlich. Blöd ist nur, was du den Kölner fragst, was können sie denn empfehlen? Und der sagt dir dann, ja, an das Kaffeehaus. Ne? Das Ja. ist ganz eine blöde Geschichte. Ja, aber das ist eine fliegende Suppe, da müssen sie einmal in die Kuchel schauen. Mega Pampert, ja genau. Und Kracherl, so heißt dort das Sekt. Ja. Ja, mein Leopold. Na ja, gut, pass auf. Was haben wir noch vor? Die, wo ich, Musikalisch? die saufen mir alles und wenn einer aufgespritzt, gerade was er einsteht. Habe ich auch schon gehört. Nein, aber es hat schon. Wir hatten der Herr Theo. Der Herr Theo. Der sogar mal was gesungen hat mit uns beim Taschler. Richtig, der war Einer schwarzen Katze oder schwarzer Kater oder so, Mhm. wird das auf Lokalkassen. der Hannover Hauptstraße. Ja, War das, gut ja. irgendwo. In der Nähe Rosenstadtgossen, dort Ortliebgossen, Rosenstadtgossen. Das war auch noch ein Kölner also das war aber Im Smoking, Wirtshaus ja. Kölner, im Smoking. Ja, ja. Und der hat auch gesagt, na, bei mir kommt keiner und setzt sich hin. Bei mir kommen sie und da kriegen sie einen Platz. Und das war. Und der hat so Wiener Lieder gesungen, hobbymäßig. Und da haben ein paar Mal war es Gast und dann haben sie gesagt, ey, sing ich glaube, es Fiakerlieder. Das Fiakerlieder, ne? Ja. War ganz lustig, der Herr Theo. Der Herr Theo. Ja, genau. Ganz ein lieber Kerl. Aber war auch, dann muss man sagen, so quasi mit der Pensionierung, also mit der endgültigen Pensionierung, wo er aufgehört hat zum Hakeln dann, ja, ist dann der Verfall ein bisschen schnell gegangen, weil halt, der war das halt gewohnt und dort Leid und der hat, das war ein ewiger Kölner. Der hat das geliebt. Hat das geliebt, war ja. der ist erst mit über 70, weit über 70 in Pension gegangen. Dann. Ja, der Freistaat, der Ober hat uns sehr höflich erklärt, was es mit dem Begriff wie zum Beispiel ein kleiner Brauner ist und so weiter. Ja, ja. Ja, du hast ein Glück gehabt, Fritzl. Der Matthias sagt im Café Landmann, wo ich mich in Früh beim Gassi gehen zum Frühstück hingesetzt habe, wurde ich gefragt, vielleicht ein Wasser für den Waldi. Das ist lieb, ja. Ja, die sind aber lieb im Landmann. Hat man es Die lieb. kenne ich alle. Du, das ist der Herr Engelbert. Du, das ist der, Du, das genau, ist der Herr du, das ist der Engelbert. Engelbert, ja, genau. Und ja, die kenne ich alle, weil da war ich regelmäßig, wie ich noch studiert habe, mit dem Professor Giertler auf Postkolloquium haben wir uns ins Landmann gesetzt. Ne? Auf meine bejahende Antwort wurde dann ein leerer Blechnapf gebracht und anschließend aus der Wasserkaraffe der Napf gefüllt. Fand ich fast schon übertrieben. Nein, ist nicht übertrieben. Na gut. Finde ich nett. Finde ich schön. Zenzi, die Zenzi. Darum Ja, habe ich ja Mann, schon. der Darum habe Freude. ich ja schon. Freude. schon. Der Freude. Wer urgiert das? Beim Herrn Der Herr Bertel Mandl, übrigens. oder was? Beim Herrn Bertel, der hätte es auch gemacht. Der hätte auch einen Blechnopf gebraucht und die Wasserkaraffe. Nur hätte er im Blechnopf dann dir hingestellt. Und das das Wasser in die Supertassen Schuhe und irgendwas. gefüllt wahrscheinlich. oder so. Oh, hoppala, Entschuldigung. Ja, so war er auch nicht. Nein, So war er nein, nicht. das ist Nein, das war ein gehobener Kenner. Aber du hast erst beweisen müssen, sagen wir so. Nun geht vom Kellnerberuf zur Heiserfrau. Bist du schon ausgefressen, oder? Etwas gut. Naja, macht er nicht. Du musst halt abnehmen ein bisschen. Nehme ich wieder ab. Ich nehme eh wieder ab, ja. Das sage ich seit meinem zweiten Lebensjahr. Sie kennt alle, die jemals am Friedhof dort wohnen. Künstler und Hakler, Generaldirektor. Jeder tut sie freundlich grüßen. Egal ob's groß oder klein ist. Dafür hat man ihr was ins Kerbel rein. Ja, bei der Zinse kehrt man gerne. Mein Schatzel ist a Heiselfrau, am Friedhof in Stadtlau. Die Handschuhe gült, das Schürzel blau, mein Zinse, oh mein Zinse, aus Stadtlau. Sie kennt alle die Mittel, die sich im Fernsehen bewähren. Oft in die Hacke und Hose und gern. Fröhlich tut's Haus und putzen. Man will's ja schließlich benutzen. Dafür hat er ihr was ins Kerbel rein. Ja, bei der 10 sind
hören wir gerne. Auf geht's! Mit Schatzenleser, Häselfrau, am Friedhof in Stadtlohn. Die Handschuhe gibt es hier so froh. Mit sie, mit sie, aus Stadtlohn. Lisa Häselfrau am Friedhof in Stadtlau. Die Anschrift gibt es Schürzelblau. Mit sing, oh Stadtlau. So schaut's aus. Ein Welthit wurde geboren. Ein Welthit. Ja, schöne Nummer. Also das von mir, Hopp. Aber eine der vielen Nummern, die wir geschrieben haben als Untergringer, die eigentlich in Transdanubien angesiedelt sind. Stimmt. Ja? Das hörst du mit der Mali gern, sagt der Rudi Korbes, jawohl. Aui. Rudi, spielst das du, ne? Das ist herrlich. Das ist natürlich herrlich. Das glaube ich, mit der Mali. Ja, du hast gesagt, gell, Rudi, dass du noch von mir Noten brauchst für irgendwas. Naja, wird schon kommen. Irgendwas hast du Nur gesagt. nicht Brummer wird schon kommen. Nur nicht Brummer wird schon. Hoffentlich. Ja. Irgendwas hast du gesagt, Rudi, gell? Ich hab's vergessen. Ich sag's dir, wie es ist. Das ist halt, weißt du, ich bin so im Lockdown-Stress. Das ist ein Wahnsinn. Ich weiß ja nicht, wie das wird, wenn wir wieder da voll spielen werden. Ich freue mich auch, aber ich glaube, dass wir dann fast einen Burnout haben. Bin ich gar nicht mehr gewohnt. Also diese Terminisierung, weißt du, nicht das Spielen oder so. Ich liege jetzt auch nicht auf der Couch, aber diese Terminisierung. Jetzt letztens hat ein Fan gemeint, unabsichtlich. Also, Ich hab's, ja, habe das schon, nicht so gemeint, aber es war Wahnsinn. Aber doch siehst du, wie wenig man darauf achtet, oft auf wie das halt ist. Weil die hat ja dann so gemeint, naja, das ist, wenn man halt Abstand halten muss, aber was macht sie nicht, dann spielt es halt vor weniger Leute und spielt es halt 2 Tage. Spielt es ne? 2 Tage, nicht? Und die Zähnemar ist da gar Zähnemar. nicht. Und dann habe ich halt gesagt, naja, das ist halt nicht, wie soll ich sagen, das kannst du ja nicht zu einem Arbeiter hergehen und sagen, jetzt pass auf, jetzt tagelst 40 Stunden die Woche, naja, tagelst halt 80 Stunden und kriegst ums gleiche Geld, ne? Kommst ja nicht auf die Idee. Und das war überhaupt nicht das gemeint. Nein, Ich gar habe nicht. jetzt sofort Ja, darauf reagiert. Das habe ich überhaupt nicht bedacht eigentlich als geschrieben. Ja, Das war noch nicht klar. Die hat das so gemeint, so unterstützend eigentlich, nicht? Motivierend. Nicht? So, ich Ja, sag's ja. nicht allein. So, lieb gemeint, aber ich habe dann, aber du hast gesagt, dass du eigentlich deppert, nicht, dass man auf sowas gar nicht so denkt. Nicht? Das war gar nicht so geplant. Aber natürlich, man muss schon bedenken, wenn wir jetzt natürlich dann spielen vor in Häusern, also so wie dann Racing-Killer wird gar nicht gehen, weil nach herrschender Lage, ich meine, das kann sich noch verändern, hätte man dann maximal 12 Gäste. Da wird es nur im Garten gehen. Ja, im Garten ist wieder was Und anderes. die Serie finde ich sogar, wir werden dann spontan vielleicht im Sommer, so 2-3 Wochen vorher, wir werden das über die Medien bekannt geben, Ja. ein Konzert einfach dazwischen 2 einschirmen oder was. Ja, wenn es wieder schön Wenn bleibt. es wieder schön bleibt. Ja, aber wenn es Ski hat, das macht Hier es ist auch. aber 12 Leute drinnen. Ist ein Aber im bisschen geschlossenen schwierig, Raum oder? dort gehen sie nur, vom Baulich und so, gehen sie nur 12 Leute aus. Und ich sage, naja, ich meine, ich spiele gern wieder, aber das muss ich schon ein bisschen rentieren auch. Wir sind jetzt wirklich nicht geldgeil, aber es ist ja auch der Wirt, nicht? Ich muss sagen, ich fahre die ganze Geschichte hoch. Für 12 Leute ist halt ein bisschen hagelig. Nicht? Ja. Und das muss man auch bedenken, nicht? Wo auch die größeren Künstler, die jetzt auf großen Bühnen spielen, was sagst du normal, da passen eine 4, 5, 6, 800 Leute, wo Konzertkarten, weiß ich nicht, 40, 50, 60 Euro kostet. Jetzt sind es nur mehr die Hälfte. Oder noch ein Drittel vielleicht sogar nur. Ja, aber ich meine, das Geld geht auch, weil das ist ja nicht für ein Reichtum der Künstler, aber da ist eine Saalmiete und Management und die ganze Logistik, was dahinter steht. Also, das muss man schon bedenken, das ist ja nicht so, dass man da besonders reich wird, sondern dass das einfach
dass oft was dran hängt. Nicht? Bei uns beiden jetzt weniger, aber trotzdem, man Aber kann sich trotzdem, ausrechnen, ne? bei 12 Leuten, wenn ich mit dem Kerl gehe, ja, also brauchen wir nicht weiterreden, ist wirklich nicht. Rudi Korbi sagt, hast du schon geschickt, Bieserberg? Ja, genau, habe ich schon geschickt, was hast du denn? Susanne Faberer Stanzel. Ja, Weil das ist schon ja, was soll wir denn spielen für einen? Ja, Was aber, haben wir gespielt aber für Thomas? Gestanzel, machen wir wirklich Gestanzeln einmal. Die haben wir schon ewig nicht Ewig gemacht. nicht gespielt, ja. Stanzel, ja. Aber das zum Beispiel, das finde ich ohne Publikum, also ohne Live-Publikum, nicht so lustig. Ja, Da denke ich mir immer, schau mich an. ja, bei dir, da kommt man das Warnen, nicht ins Lachen. Dampf ist schon wieder zu viel, gell? Dampft schon. Das beschlagen sich schon die Brühen wieder. Ja, stimmt. WC-Dame, Christopher da. Aber, ja, auf jeden Fall, also das wird noch lang dauern, bis das irgendwie einen Sinn hat. Wir werden schon möglichst viel spielen, weil wir die Tantemen auch brauchen, nicht? Weil sonst haben wir gar kein Einkommen mehr. Und die Tantemen nächstes Jahr auch heruntergefahren. Außerdem werden die Tantemen sowieso weniger werden, was ich gehört habe. Weil ja weniger eingezahlt wird, auch werden auch durch die Ausschüttung dann also prozentuell weniger werden. Na klar, ne? Jetzt spielen wir schon weniger, kriegen wir natürlich noch viel weniger. Naja, das ist klar. Das ist natürlich klar, ne? Ich will nicht rechnen, nicht? Aber es wird dann halt heißen von offizieller Stelle, jetzt dürft ihr wieder spielen. Gibt's ja wieder Spiel. Förderung eingestellt und gestrichen. Ja. Und dann Schauen wir mal, was schauen wir passiert. mal, was passiert. Vielleicht dürfen wir spielen. Also spielen, das Spielen allein nutzt nichts. Aber es müssen halt dann Leute auch kommen, die Leute müssen einer dürfen, das muss auch ein Hit sein. Also ich sehe da lange noch nicht eine wirklich brauchbare Situation. Werden wir sehen, wie es geht. Aber jedenfalls, wenn wir das geschäftlich betrachten wollen, dann müssen wir ganz ehrlich sagen, wird es noch dauern. Dann wird es noch dauern, weil das ist halt, oder es geht halt dann nicht mehr beruflich. Nicht? Weil die dann Themen fallen aus. Mhm. Und ich meine, das war bei mir die Hälfte, mehr als die Hälfte vom Jahreseinkommen, die sind weg, Futschi Putschi. Ne, heuer und nächstes Jahr genauso, weil heuer auch nichts ist. Naja, gut. Ne? Schauen wir, wie lang wir das da drucken. Ja. Der Mariohof muss stehen. So schaut's aus. Wir sind das Live-Publikum, Landtagsstrommer, ja aber ich meine, das gibt so Lieder, die was da kann, da musst du den Augen schauen, da musst die Leute spüren. Mit ganzen Herzen dabei, Fritzl, Ja, das. Ja, pass auf, dann machen wir die Straße. Der waren schon so, waren sich schon so liebevoll um meine Gefühle kümmert. Dann muss ich natürlich, wenn wir die überhaupt noch einfallen. Also gar nicht mehr. Wir sind ein halbes Jahr nicht gesungen. Da muss ich mir in einem Potpourri oft, dann machen wir mal Sorgen gemacht. Machen wir eine Einleitung, ja? Wir haben einen Einlauf. In Tutteltour. Du Einlauf. Ein wenig kurz und ein wenig lang und ein wenig Unterkugeln auf der Bank und ein wenig eng und ein wenig weit und dann sind wir Dänerl die mehr frei. Aber der Wedermantel und der Bossgang und der Butterfass mit einer Rierscheibe und der Melüssung mit einer Mistgabel habe ich noch nicht gehabt, doch. Aber der Wedermantel und der Bossgang und der Butterfass mit einer Rierscheibe und der Melüssung mit einer Mistgabel habe ich noch nicht gehabt, doch. Drei Bauern haben schön tanzt, die schien der Mädel mit der Franz und der Molasepp mit der Picares und der Quadlerbrei mit der Firma Dres. Der Quadlerbrei mit der Firma Dres, der Molasepp mit der Picares, die schien der Mädel mit der Franz, die drei Bauern haben schön tanzt. Sehr sinnvoll in Ihnen ist die gestanden, nicht? Springt der Hirsch über den Bach, drückt sie 3 Tritt ob in den Schiene gerne Brade Brombeerblau von einem Osto. Sagt der Hirsch, das ist ein Mann, der sie 3 Tritt ob in den Schiene gerne Brade Brombeerblau noch brauten Ist schon soweit, es ist schon soweit. Der Landtagsstrom sagt, die Lokalität ist etwas größer, wir sitzen ganz hinten. Na ja, genau, da hinten sitzt sie. Na, wo ist dann der passt, ja, oder was? Meine Schwester spielt Zither, mein Bruder Klarinett. Der Vater schlagt Mutter, singst, das ist ein Quartett, oder?
Wollte irgendwas ein, musst du mir Hinweise geben. War eigentlich gar nicht so lang. Stichworte, mir reichen Stichworte. Schwarz oder was? Nein, die, was ich kann. Wie kannst du Die es Räuterin. Ja, von dem, was ich immer gesungen habe. Die Räuterin, ja. Ja, die habe ich gesungen vor 20 Jahren, die Strophen. Aber bitte, das singen sie heute wieder. In der Ruhe drin, da war ein Mann drin, der bunten gehabt, da war ein Hahn drin, wenn er da rausgeflogen ist, ist er noch drin. In der Ruhe drin, der Mann drin. Im Gras sitzt der Grü und zieht vor sich hin. Auf einmal ist gestarrt, weil der Kopf ist so gemacht. Ein Floh und ein Fliegen, das ist sehr schwer zu kriegen. Hätte der Flohfliegel von der Fliegen, dann war er noch schwerer zu kriegen. Da war eher tot. Ja. Irgendwo hat es einen Schäberer gemacht. Einen Schäberer hat es gemacht. Vom Schottenring weg fährt die U-Bahn ums Eck. Aber gleich nach einem Rathaus, da fährt sie wieder geradeaus. Legt sie einer aufs Gleis? Nein, wie geht das fix, Steffi? Die S-Seite nutzt es jetzt auch. Die S-Seite ist nicht mehr bespielbar gerade. Bitte nicht darauf zu zupfen, bitteschön. Das wird Zeit, ja. Wie geht denn der? Legt der Mann? Okay. Legt sie einer aufs Gleis, steht der Mann daneben. Okay. Ja. Ja, und weiter? Wie geht das? Jetzt, das ist ein. Ja. Du bitte hilf. Ich wollte das Feind Ja, sagen. wie fängt's an? Das war super, die Frage nach dem Text. Das ist wirklich, das ist fast so, als du mich noch Das fragst, war ob damit ich dumm legt sie an aufs Gleis. Das haben wir dann nicht. Das ist ein Kuss. Legt sie einer aufs Gleis, der Mann steht daneben, sagt, jetzt ist ein Kurzzug, da bleiben sie am Leben. Ich weiß nicht, ob die kommen ist. Ich muss ja nur dabei achten, dass ich nicht die S-Seite, weil wenn ich die S-Seite spiele, geht das so. Danke, Rudi. Der Rudi hilft mir. Ja, das ist ein Wahnsinn. Ja. Jetzt fix, Steffi, mir fallen die ganzen guten Stanzen nicht ein. Ich habe aber gar nicht aufgeschrieben. Ja, wenn er das aufgenommen hat, ist ja furchtbar. Da waren ein paar gute auch dabei. Ich will einmal einen Schlussstanzel. Lass einmal einen Schlussstanzel. Na gut, meine ich. So, wurscht, spielen wir so weiter. Ich werde schon sehen, was davon habt. Na, sowas ist mir noch nicht passiert. Na ja. Warte jetzt, ich hab eine, aber du musst jetzt nachdenken, wie es geht. Warte, ich hab eine. Der Mann, wie geht denn der wieder? Wo am Bahnsteig bleibt. Ja, bitte, das holt man jetzt durch. Schwiegermutter Bandelwurm, ja, das geht. Mit Schwiegermutter und der Bandelwurm die gleiche Natur, solange der Schädel nicht da ist, gibt's alle zwei keine Ruhe. Danke, Franz, eben, ja, gut. Fix, aber die kriege ich noch raus. Eine kriege ich noch. Franz, eben, hilf mir. Bleibt einer. Ernst, ich spähen da am Bahnsteig, wie komme ich mir vor? Ich wollte den Waggon sperren, aber die Tieren waren schon zu. Jawohl! Das ist sauber!
Ja, nicht gestanden und sagt sogar, das Lied ist jetzt aus und wenn sie kriegt gefallen hat, so gibt's einen Applaus. Aus. Das ist ja Wahnsinn. Das ist wirklich, wenn man das so lange spielt, das ist. Ja, arg, arg. Und dann ist mir noch die S-Seite davon geflogen. Sie müssen nicht vielleicht rausnehmen. Ja, jetzt wieder mal an, jetzt wird aber gestimmt. Es ist wirklich schon verkehrt auf, aber wieder, glaube ich, oben drüber schon. Noch Glaube ich. nicht. Gehört da unten? Nein. Noch nicht, es geht. Es geht noch. Es geht noch. Haben wir schon wieder. Ja, das ist ein Rest. Ich weiß nicht, ich weiß Das nicht. ist wieder eine Stimme. Schau, da kommen die. Die Achtler kommen rein, es gefällt dich ja eh wunderbar. Sag's euch. Aber wirklich war in der Mitte. Was glaubst du, wie viel Stanzel nicht drauf? Aber man kann es eingefühlen. Ein halbes Jahr nicht gespielt, fix. Ja, Aber die habe ich nicht aufgeschrieben, die weiß ich nicht, wo die sind. Oh ja, es gibt Videos von Fans. Naja, ich muss so. Von den Fans hilft's Die mir. kann man sich anschauen. Auf YouTube. Ja, da gibt es die ganzen Stanzel. Dann 5 Minuten und so. Das sind alle drauf. Ja, aber aktuell bald, nicht die vor 20 Jahren. Nein, nicht so. Geht da kann noch keiner ein Video kaufen. Das müssen wir, sonst müssen wir es, Rudi Korbes, Franz M, sonst müssen wir es, wie sagt man dann, wie sagt man? Rekonstruieren. Aber schau. Schachtel trinken auch. Gibt's ja auch schon. Rudi Korbes. Wo ist der Steg? Gibt's nicht? Die ganze Dicken fängt sie an. Das ist typisch Kontragitarre. Nicht abheben, aber die ganze Decke geht Ach da so, in ja. gewölbt sich da heraus. Von da sieht man es nämlich, dass das schon so ein. Halten durch noch. Ja, Bitte, 50 Jahre. Da macht es auch so eine kleine Wölbung. Ja. Das ist ein bisschen der trockene Winter war das, ja. Aber schau, man siehst du jetzt habe ich da oben. Die Fans, die fragen müssen, nicht die. Verstehst du? Nicht die. Da haben wir schon. Rudi Korbes. Schachteln drin, ja genau. Alte Schachteln, trinken ein paar Achteln. Ach, so geht's Wie nicht, geht glaube ich. Na, sag einmal, Also, wie komme ich mir vor? Georg Scheurer, ja, warte mal, ja genau, das war die Ding. Schwieger und der Bandelwurm. Na gut, Franz Ender ist der beste Hinweis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Achtung. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gute Schachtel. Wie geht denn fix, wie geht das Gestansel weiter? da, wisst ihr, wie man das nennt? Ah genau, ein paar alte Schachteln, trinken ein paar Achteln und wisst ihr, wie man das nennt? Kartonagen-Event. Jawohl, Rudi Korbes. Ein Wahnsinn. Wunderbar, sagt der Fritzl Stadtbus. Peter Raffitz, das so, Stanzel hin, Stanzel her, was ist schon dabei? Hey. Mir gefällt es, was euch auch gefällt. Peter Raffitz, der taugt das schön. Und hat gleich ein paar Kregel hinten nach. Da bin ich wieder Servus. Florian. Wir hatten das Motorrad schon ausgewintert für euch. Was heißt ausgewintert? Ich bin schon gefahren ein paar Runden. Morgen nehme ich es mit. In die Klause, weil jetzt bin ich dann ein paar Tage draußen. Hau ich es am Anhänger und nehme es mit in die bucklige Welt. Natürlich. Haben wir extra gekauft für meinen Helm. Den zeige ich euch jetzt hier. Das interessiert zwar keinen. Ist Ja, mir mich aber interessiert's wurscht. Ist mir wurscht, das Aber zeige ich euch. Genau, mich- Kartonagen-Event. Ja. Aber mich So, interessiert. das muss ich sagen. Warte, Muss ich sagen, weil, muss ich, Das ist okay, ja. auf die bin ich stolz. Also habe ich zusammengebracht ohne Kratzer. Ich habe mir nämlich gekauft ein neues Visier. No, das Und ein neues Pinlock innen. Ne, bin ich stolz drauf, weil jetzt sicher wieder was. hat er montiert, ne? Ja. Und ja, so habe ich montiert und ist sicher wieder. Ich habe das durchgezogen. Ich habe es bestellt. Ist gekommen, zahlt auch. Und dann habe ich es ausgepackt und das alles. Und den Pinlock habe ich mir eingebaut und das. Nein, und das, da ist kein Kratzer, nichts drinnen. Jetzt sicher was. Und das ist wieder ein ganz anderes Fahrgefühl, muss ich sagen. Das kenne ich gar nicht mehr. Wie Das das war ist, Musik. dass du siehst, ja. Ah, ganz toll. Das habe ich jetzt erzählt. Weil Da machen wir nichts, da Hab ich machen Freude damit. wenn man die Brille einfach putzt. das ist das Einzige, was Es ist nicht immer das Visier. Naja. Das ist- Naja,
so wie man das sagt. 90% ist Der es Andreas Visier, Grissener, aber- der Andreas Grissener kann es bestätigen, er hat das alte Visier gesehen. Er hat gesagt, das ist eigentlich, das Visier ist nur mehr von Kratzern zusammengehalten worden. Quasi. Da nutzt er kein Tüchlein mehr. Das ist Da nutzt kein Tiegel mehr. kein Antibeschlagstool mehr, nichts Da mehr. kann, da Da ist ein kann, Dauerbeschlag drauf. das Greenix-Tiegel gibt es nicht, was die Kratzer rauspoliert. Dauerbeschlag. Na herrlich. Helmelied, ja genau. Nein, das haben wir schon gehabt. Das letzte Mal. Das war schon Aber Helmelied, das war eine gute Idee. Ja. Helm, Augen auf, Ohren auf. Helm ist da. Naja, Kinder, es ist in Wahrheit ja so, dass man schon zum Schluss schon kommt. zum Schluss. Ja, Weil der Wein geht aus. Ja. Und wir müssen ja unsere Kräfte sammeln, weil eben nächste Woche wieder live aus der Klause, aus 700 Meter Botschenau, mit Blick auf den Marwehof. Also ihr nicht, durch die Kamera, aber mir schon. Aber Muss ich vorhin mit Lukas reden und mit Adi? bitte, bitte, liebe Wein, da, Winzer dauert es da. Wir brauchen noch eine kleine. Wir brauchen noch Stoff. eine kleine Wir sagen es, wie es Stunde ist. brauchen wir noch. Es ist. Wir sagen es, wie es ist. Wir brauchen noch einen Stoff. Das war zu wenig. Das war zu wenig. Was soll man tun? Mit mir selber gesoffen, was verkauft haben, aber es ist wurscht. Also ich habe das... Der Helme mit Durchblick, ja. Langsam kannst du nein, eigentlich so den war's nicht. Nussschnaps abholen. Na, dann ist Schlegel sicher in der Saison ist er sicher. Aber jetzt ist ja noch Anfang ein bisschen. Aber na, freue mich schon drauf. Das machen wir auf jeden Fall. Ich lausche dir. Ja, hör zu. Ich erzähl dir was. Eine Geschichte. Aber welche wollte ich jetzt erzählen? Das geht. Ja, du bist der einzige Mensch, den ich kenne, der sich beim Sitzen wehtut. Das ist ja auch eine eigene Kunst. Das ist auch eine eigene Kunst. Ja, sonst haben wir noch nie weiter. Na gut, du bewegst dich nicht viel vielleicht. Ne? Aber der sitzt und jetzt habe ich mich verrissen. Und ich habe gesagt, Alter, du hast dich gar nicht bewegt. Das ist das Problem. Herrlich. Momentan, ja. Das ist Herrlich. furchtbar. Ja. Ja, genau, der Flur ist ja, der hat seine fertig hergerichtet. Ja. Der Moped da nicht schon wieder. Hm? Nicht schon wieder, ja. Die machen wir das nächste Mal. Ja. Die machen wir das Aus nächste der Mal. Klause machen wir im Ja. Moped stehen. Ja. Da machen wir einen Moped da dann. Ja. Ein paar schöne Tage sind in der bucklige Welt, ja. Auf das gefreut mich. Nehmen wir das Motorrad mit. Und nein, das finde ich total super, dass ich da jetzt was sehe. Also ich habe das echt. Ich habe mir gedacht, das ist wirklich schon arg. Ich meine, das ist sinnvoll, nicht? Wenn man ein bisschen Ja, schon. bisschen Ja, vor allem, wenn's finster wenn wird. es finster Wenn wird, dann in der dann wird's- Finstern heimgefahren und gedacht, das ist ja wenn da Wahnsinn. einer entgegenkommt, das Licht auch noch nicht gescheit eingestellt in der Auto, dann Ja, das ist wurscht, ob es das Licht eingestellt ist oder nicht. Da ist ja jedes Licht gegenüber. Das war alles, was soll jetzt so ausschaut wie eine Disco-Kugel. Ich bin in einer Disco-Kugel bin ich gesessen. Also das war schon. Das Ich sage, fast Erinnerungen an den alten Skoda Favorit von dir, wo die Scheinwischer ausgefallen sind im Ring. Nicht, nicht die Scheinwischer, die Elektronik. die Elektronik, ja. Elektronik. Darum sind die Scheinwischer Ja, nicht mehr unter anderem. Das ist auch das Licht Das nicht Licht gegangen. auch nicht mehr, aber Aber das war noch behebbar, weil das war ein alter Skoda Favorit. War noch made in Tschechoslowakien. Hat sich Tschechoslowakei, glaube ich, schon 10 Jahre nicht mehr gegeben. Aber war made in Tschechoslowakien. Und wenn irgendwas war mit Elektronik, hat man unterm Handschuhfach beim Beifahrersitz, da waren die, wie heißt das? da waren die Leute so Leiterplatten drin. Ja, dann, und wie heißt das? Die Sicherungen, ja. Die drei oder vier Sicherungen, hat er nicht gehabt. Nicht? Und da hast du dann aufgehauen und mit ein bisschen einem Klick hat sich diese Lötstelle, die halt da schon offen war, wieder ein bisschen verbunden, dann hast du wieder Licht gehabt. Und das ist natürlich immer dann ausgefallen, wenn es natürlich finster war oder geregnet hat auf der Autobahn. Das war schon. Wenn wir zum Spielen gefahren sind, dachte ich, du musst mir heute helfen. Wenn ich sage, jetzt, Aber es hat du funktioniert. musst auf so unter dem Handschuhfach laufen, oder was stark. Ja, die für mich gefahren sind, das kannst du keinen Jungen heute nicht erzählen. Das erzählen kannst du schon. Das ist halt, war halt eine andere Zeit. Andere Modelle. Andere Modelle. Ja, aber das hat schon funktioniert. Aber nein, der Beifahrer ist Was eigentlich. hat wirklich funktioniert? Also, Ja, weil das war oft gefährlich, wenn ich allein gefahren bin
Und jetzt habe ich mich da, und das war nicht so leicht gleich da, jetzt habe ich mich so oben beigen müssen und aufhören, und das war ja weit weg. Und da habe ich natürlich ja nicht gesehen, ob bin ich auf der Spur oder nicht, und diese Dinge. Nicht? Das war schon gefährlich. Und da hast du natürlich einen eingewiesenen Beifahrer gebraucht. Im Winter war es auch praktisch, wenn man gehabt hat, der hat die Scheiben eisfrei gehalten, so kratzt und gewischt und innen. Ja. Gut, da war aber nicht die letzte Schuld, das war allgemein die Heizung, Allgemein die hat Heizung. keine Leistung gehabt. Halt, nicht? Ein russisches Auto, was keine Heizung hat. Das ist- Naja, man war am Anzogen. So, wenn die Steiermark gefahren, wie heißt das? Der Harmonika, die erste Schamharmonika. Aus der Reparatur haben wir geholt, ja. Ja. Das ist der Benji hat den Ein paar Seil sind wir da gefahren. Ein paar Seil gefahren, ja. Der Benji hat den Balken nicht gemacht, ja. Ja. Da haben wir uns in Neunkirchen getroffen, glaube ich. Ja, ich bin mit dem Zug nach Neunkirchen gefahren, mit Koffer. Ja, im Koffer. Und wir sind dann gefahren, angezogen. Im Jänner war das war im Jänner. Es hat gehabt minus 20 Grad, das war ein kalter Jänner. Eiskalt, wirklich. Und kaum sind wir unten eingebogen in die Hauseinfahrt von der Waldrat, und meine Bekannte hat das wirklich zum Harzen angefangen. Was auf einmal warm im Ja, Scooter. aber da war es, weil es dort auch wärmer war dann. Nein, mit dem Scooter, hat uns gute Dienste Gute geleistet. Idee, ja, absolut. Man hat nicht lernen müssen. Und ich meine, Oder wie du den Ausbefeuert verloren hast. ja, Der hat auf einmal einen Dings ein gehabt. Sound wie Ein Rallye-Auto. ein Sound wie Hansa. Von den 40 PS sind nur mehr 20 überblieben, da ist schon gar nichts mehr weitergegangen. Ja. Und der Fritz hat gesagt, bist du wenigstens weitergekommen. Heute bleibt die Kahn stehen. Ja, Scheiß stimmt. Elektronik. Stimmt. Das stimmt, nein, und Völlig meine ist richtig. gefahren. Mir Ja. ist der Stoßdämpfer abgebrochen und ich bin gefahren. Mhm. Und der in der Werkstatt hat gemeint, wie ist denn das gegangen? Habe ich gesagt, naja, ich habe nicht damit gerechnet, dass das ein Fehler sein kann. Aber, na, und ich meine, muss man jetzt sagen, der Bruder hat mein noch reparieren können. Ja. Der hat sich in Lötkolben von den Großvater geholt. Der Lötkolben war, glaube ich, noch aus dem Ersten Weltkrieg. Ich glaube nicht einmal aus dem Zweiten. Wahrscheinlich aus dem Ersten Weltkrieg. Das ist so ein Lötkolben so mit Holzschrift und Ein bisschen überdimensioniert für das kleine Platinen. Aber mit alten mit ein Zinn, mit bisschen alten Lötzinn. Gefühl. Das alte Lötzinn. Da war sicher noch original alles drinnen, was Bleibt, eine gehört hat. ja, alles war drinnen. Flussmittel, alles Ja. was gut ist. Ja. Ja. Und da hat der Bruder, den haben wir das ausgebaut, diese Platine, und da hat er geschaut, ja, wo könnte da ein Lötstück hin sein. Weil ich habe dann schon gesagt, das ist schon gefährlich jetzt. Nicht? Also, und es muss permanent einer aufhauen auf das. Und der Patrick, das war ja fast schon ein Wir Rhythmus. stehen auf der Autobahn, das fahren auf der Autobahn. Da ringt es auch noch, da fahren wir Scheinwischer aus und Licht aus. Schnell, klopf, klopf, klopf. Und es renkt, es schiebt, wie es Kevin, es ist finstere Nacht und alles fällt aus und es geht permanent dieser Piepston, dieser Alarm-Piepston, dass das Licht noch auftrat ist. Weißt du, was du aussteigst? Nicht? Piep, das ist so gegangen. Und nur das hat gleich, das war das Einzige, was funktioniert hat. Und der Motor halt. Also, piep, die Zündung hat funktioniert. Und dann hat der Patrick halt unten aufhören müssen. Das ist dann schon irgendwann einmal, das ist irgendwann ein bisschen, haben wir gedacht, das wird schon gefährlich, muss ich mal richten lassen. Und dann war beim ÖMTC und der gesagt, bist deppert, wenn du das jetzt einen Autoelektroniker gibst, also einen Autoelektriker, na, das kostet ein Vermögen. Geh, schau nach, schau dir die Platine an, da ist eh nichts drauf. Da wird irgendein Lötstelle, wird halt irgendwas haben. Na, die tust du neu nachleiten und fertig. Und das hat dann der Oliver, der Bruder von dir, da gesagt, das mache ich da. Und dann sind wir gefahren, heim, vom Großvater, geholt in Wald geholt. Der Großvater hat eher größere Sachen Ja. gedreht, weißt du? Also wie so Platteln bei der Harmonika oder so. Mit Kohlebefeuerung, na, so schlimm war es nicht, Nein, nein. Wahnsinn. Da war schon ein Erser mit Strom, ne? Ja, Aber ja. noch mit Textilkabel. Ja. Und natürlich Ohne Erden. keine Erdung, das ist ganz klar. Das ist aber ganz klar. Ja, genau, die Platine hat damals noch Nägel gehabt. Ja, so ungefähr. Steine 07. Na, aber der hat das im Esszimmer, ich hab gekocht und sowas, ne? Ich hab mir so was kurz gekocht. Und der Oliver ist gesessen im Esszimmer über einen Bleidampf und hat, Wie immer noch er bis heute so ein Thema. Das ist- und hat das. Du, wir haben das eingebaut. Na, ganz ehrlich, wir haben alle erwartet, das war's, das Auto war- kann verschrotten. Aber seitdem hat das dann Hat funktioniert. funktioniert. Nie wieder was gehabt, nie wieder was draufhauen müssen. Das einzige Mal, ich habe so Fliesenköhl, Das war aber vorher schon. fladert, das war voll schön. Aber das ist eigentlich geblieben, das habe ich nicht beheben können, weil die Lichtschalter, das waren so Tastenschalter und die haben aber nicht mehr gehalten. Nicht? Und jetzt habe ich so Fliesenköhl, ich fladert im Baum.
Und, die habe ich, und jetzt habe ich das eine drucken müssen, dann hast du mit dem Keil hast das festklemmen müssen. Das damit Licht du gegangen ist. ein Licht hast. Aber das war halt. Das war mein erstes Auto. Skoda Favorit in Blau, in Ja. Skoda Blau. Eine kurze Geschichte. IBM, ja, immer besser manuell. Franz M., du weißt es. Du weißt, wer, wenn nicht du? Der Flur, der sagt, mein erstes Auto war hinten im Fußraum immer voll Wasser. Wenn es geregnet hat. Wenn es gar bremst, hast du nasse Schuhe gehabt. Ne? Das ist natürlich auch leimend. Ja, aber ich finde diese Erinnerungen an diese alten Na, Autos schön. sind natürlich Wahnsinn. Aber, und ich meine, damals war immer ein Kaiser Auto gehabt. 45 PS hat er gehabt. 45 oder Ja. gut, ja. Aber es war leimend. War mein Auto, war geräumig, was transportieren können. Ja. Die Kisten, alles möglich. Absolut, ja. Ja, alles möglich. Absolut. Zu Doppler. 5 gefahren. Jetzt haben wir Doppelwein einkaufen gefahren. Ich habe immer Doppler daheim gehabt, damals noch. Und alles hingehauen. Wir sind zu 5 bis Kufstein gefahren. Stimmt. Ja, Mit ja, Gepäck. Wir haben oft einiges. Na, geräumig war ich und alles. Nein, das war super. War halt nicht schnell und nichts, aber das war mir wurscht. Und im Prinzip, das war halt dann alles reparierbar. Ne? Ja, Wahnsinn. Weit geht der Ur-GTI in Maßrot. War ja 77. Meiner war 94er Baujahr, glaube ich. Nein, kann nicht sein. Kann nicht sein. Der war damals ja schon älter. Aber war 90er, 91er, sowas. So. Nein, der Aber kein 80er. Der war da sicher schon 5 Jahre alt, wie du gekriegt hast, oder? Ja, 95. Dann kriegt er 94, 95. Aber der war kein 89er oder was, oder 80er Baujahr. Deswegen haben wir uns ja noch so lustig gemacht, weil da überall drauf gestanden Die ist, mit dem ganzen Teile, Tschechoslowakien. Ne? Der war ja auch noch schwer. Dieses kleine Auto hat, weiß nicht, 1,2 Tonnen oder 1,1150 Kilo oder was. Aber war schon, ne, das war ein Panzer. Da war noch Eisen. Das war ein Panzer. Aber der Andreas Christina sagt, deshalb ist Patrick bis heute Skoda treu geblieben. Ja. Das war sein erstes Erleben. Ich hat sich gedacht, dass das Ding noch vor, dass ich dachte, ich kaufe nur mehr Skoda, weil. Und alle meine Skodas, außer ich habe sie verschrottet oder jemand anderer hat sie mir verschrottet. Die anderen sind 150.000 Kilometer gerannt, dann habe ich es wieder hergegeben. Also ohne irgendwas. Also das, was gewesen war. Ne? Für diese Verschrottungen kann Skoda nichts. Also, Ja, Daniel Stögel ist auch arg. Die Scheibe ist ja verloren gleich. Oder gebrochen beim Rennen. Ja. Das habe ich Gott sei Dank nicht gehabt. Ich meine, es hat einfach alles aufgehört. Ne? Aber das Blöde war, das Licht auch. das liegt aus, weil du hast da geschickt. Ja, da wird der anders. Das Der Autofahrer, du anders. fährst. Man sagt, du fährst das Ding. Aber auch 100er ist auch gefahren. Nicht? Der 80er reicht auch. Und Finster das ist. Schied finster ist und auf einmal ist alles aus und du bist in der Finstern und du weißt nicht, wo die Spur ist, ob du jetzt geradeaus fährst oder nicht. Da haben wir schon gedacht, nein, der gehört schon. Na, da gehört schon. Der gehört schon gemacht. Der gehört schon gemacht. Fritz Schratko sagt auch, Wahnsinn. Wir sind beim Käfer immer die Endrohre weggeflogen. Der Steiner ist immer der Opel Ascona B, weiß mit roten Sitz gehabt. Die Welt UGT wog 810 Kilo mit 110 PS, bist du gescheit. 110 PS, das war was. Bist du Meiner 45 PS, aber das Ding hat tadellos funktioniert. Und wie gesagt, war reparierbar. Du hast Fliesenkeil hast braucht und dann halt das mit dem Ding. Und wenn das behoben war, ist der gefahren. Motorisch war noch nie was gehabt. Einmal halt den Stoßdämpfer, nicht? Waren irgendwann mal hier, aber da bin ich sogar mit dem hinnischen Stoßdämpfer zur Werkstatt bist gefahren. zur Werkstatt noch gefahren? Das war dem Auto wurscht. Also das hat die gehabt. So, Freunde, Georg Scheurer sagt gute Nacht. Zu Ja. Recht, wir sagen es Gute auch, Nacht, aber wir wir werden sagen's jetzt auch, ja. natürlich noch. Ja, Natürlich. wird das letzte verstehen Viertel, das das. letzte Viertel müssen wir spielen, das ist ganz klar. Ja, genau, einen Zug nehmen. Jetzt haben wir uns ein bisschen verplaudert. Jetzt haben wir, erst mit dem Auto, stell dir vor. Was Auto, gar nicht Was Auto, gar nicht was Motor. Jetzt habe ich den Helm hergezeigt, weil ich so froh bin, dass ich da ein Visier habe, jetzt eins der mal durchgesehen. Ja, wie sind Nein, wir eigentlich so- war das voll. Ja, über das Visier zerkratzt, sind wir dann irgendwie zum Scooter gekommen. Ja, So irgendwie war das, meine Lieben. Irgendwie. Aber das war halt leibend. Der Skoda, das hat super funktioniert. Ich habe noch Ja. ein Tröpfel. Ein kleines. Warte mal, da habe ich dazwischen was schon wieder geschrien. Muss ich da umblabbeln. So, Freunde, mein erstes Auto war ein Käfer. Leibend. Der 1974. Im Winter saukalt und die Wärmetauscher im Arsch waren. Das Eis innen an der Scheibe. Ja, das war bei mir auch, aber das war bei mir von Haus aus so vorgesehen, glaube ich, dem Auto. Das war nicht. Da war die Heizung nicht hier oder was, sondern die war von Haus Das- aus und die ja, hat das nicht. Die hat, ab einer gewissen Temperatur Das hat ist die, nicht mehr gegangen, ja. hat sich die nicht wohl gefühlt. Wir sind da drin gesessen, ordentlich eingepackt. Nein, noch Rack, so beide Ja. wie Schleimandeln, nicht? Handschuhe.
Und dazwischen ist halt der Party so alle halbe Stunde, Alle 20 Minuten 20 oder- Minuten sowas, auch mit drüber mit einem Eisscharer ist und er dann rein. mit dem mit so einem Tierchen und Ja. mit dem Schwammerl mit drüber Ja. gemischt. Und mit Bordmisch hast du das Eis vom Armaturenbredel weg. Das Das Ding, ja, das hat schon hingehauen. Ja, so. Freunde, es war uns eine große Freude wieder mal und danke vielmals für eure Geduld, was die Tonprobe. Ich glaube, es ist jetzt dann besser gewesen mit Ton, ja, das hat hingehauen, aber es war sicher eine Raumakustik-Geschichte. ich glaube auch, ja, eindeutig, ja. Aber ohnehin wird das Ja. da alles wieder, weil spätestens, Ja. wenn mein Studiotisch Die da ist, Stolz, ja. wieder alles da neu eingerammt, umgerammt, zusammengebaut und was weiß ich was. Daher wird sich da eh noch viel ändern. Und ja, da haben wir das, glaube ich, ganz gut da blasen. Wir danken euch Ja, herzlich, ja. schicken euch ein dickes Puzzle aus Donaufeld in die Welt hinaus und freuen uns auf nächsten Montag, 20.15 Uhr wieder die Pavlatschen aus der buckligen Welt. Und jetzt verabschieden wir uns mit der Eigenkomposition, das letzte Viertel. Und einmal weise ich noch darauf hin, aus reiner Freude am Luxus hat es was eine in unseren virtuellen Hut. Ich danke euch vielmals. Alles klar. Danke. Pfiat euch gut, Baba, bis zum nächsten Mal. Vierte. So. Hier wird ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der unter mit euch war wunderschön. Es hat mich gefreut. Aber für heute sing ich das allerletzte Lied. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Wir haben viel gesungen und viel Post den Abend miteinander verbracht. Es ist auch gewarnt worden bei manchen Lied. Wir haben was getrunken, haben was gegessen, den Alltag miteinander vergessen. Doch seien wir ehrlich, wir werden schon langsam mit. Er wird ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der Hund mit euch war wunderschön. Es hat mich gefreut. Aber für heute singe das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Mir über meinem letzten Viertelsitz denk ich an meinen blöden Witz, die schönen Wienerlieder und an die Gemütlichkeit. Zuerst haben wir Post und gesungen viel, nur gegen ihn wird's langsam still. Und so hat er jede Stimme ihre Zeit. Er wird ein Vorschlag. Ein allerletztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat mich gefreut. Aber für heute ist das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Viert euch gut. Viert euch. Dankeschön. Menschen, Menschen, Samarone, Völler hat jeder genug. Alle können doch nicht gleich sein, das liegt schon so in der Natur.